482 Millionen. Ja. Ja, kann, die Werbung ist schon richtig behindert. 480 Millionen gemacht. Sicher, Mann. Ich kann es nicht glauben. Also, wo haben wir Windows XP? Wo haben wir sonst noch? Ist gar nicht jeder online. Der Vista und der Ich kann den Vista tun. Schön. Das sind gar nicht rum. Juckt. Ich habe die XP drin, weißt du? Der Timo, wo bist du? Du bist gar nicht drin bei mir. Ich bin heute CD, ich komme gerade. Ja, was bist du für... Ah, ey. Fuck you, Mann. Ich komme ja Ja, gerade. ja. Ja. Ja, Mann. Ich bin ja Silber inzwischen, ist ja gar nicht, mir gar nicht aufgefallen. Du spielst ein bisschen besser als der Timo. Ja, ich bin auch Silber, du Spaß. Wo bist du Silber? 2? Ich? Nein. Authentisierungscode. Fuck you, Mann. Ah, kann ich jetzt über Webbrowser machen. Chrome, Firefox. Ja, Webbrowser, das sind ja alles Webbrowser. Was gibt's denn nur noch für Browser? Dann Webbrowser. Das ist eine Frage gewesen. Audio. Wo ist der Core Threshold? Wo ist der Wohnung? Ich bin ganz oben, aber irgendwie kann ich die doppelt trotzdem nicht. Ich wollte mal schon das Privatspiel erst machen. Ich wollte es auf... Es gibt Tactical Realistic wollte ich machen. Ich hab dich nicht, oder? Nein. Oh, Scheiße. Was soll ich? Flugzeuge? Ich mach Flugzeuge, ja. Ja, warte, ich komm mal grad. Komm mal Ich muss gerade. schnell den Authentisierungscode ausfinden. Da. So. Komm mal grad. Ein paar Sekunden. Oh, ich habe 1,1 mit Last KD. Ist ja geil. Was für positive Grade? Ja. Aber nur Win and Loss. Ich hab schon gedacht, das wäre krass. Krass. Ah. Oh Mann. Haben Sie schon angefangen? Nein, noch nicht. Warte. Ich habe so einen billigen Mikrofonständer, Mann, ich schwör. Was hast du für einen gekauft? Aber das billiges Mikrofon. 15 Franken. Ja, Selbst super. das ist fast schon frech, Alter. Ich schwör, es ist auch eskalierend Mikrofonständer, ey. Das ist am Eskalieren. Ja, richtig, Mann. Mikrofon hast du von wo? Lost Hardstyle, das eskaliert. Vom Internet, haha. Was für eins? Und dann mit 900 B. Hm? Noch nie. Ist ein Crack mit dem? Wo hast du das denn? Zu viel. 6 Franken, das ist ein bisschen Ja, geht ja noch. Was hast du? Fürs Headset, da ist irgendwie das Oh Mann. Mikrofon ist immer noch scheiße. Downloads. Ah, ja, so. Ich will etwas kaufen. Irgendeiner fehlt noch. Ja, ich komme. Lass mich hin. Wo bist du? Nein, Mann, es ist schon spät. Also Timo und Adrian gegen mich und der Krigo. Wow. Ja. Kommt jetzt. Oh. Ja, immer so lange, wenn ich im Spiel sind, nach Windows-Taste klickt, nachher kommt raus. Nein. Ich kann auch nicht. Ich kann nicht. Ja, bei Windows Vista ist ja lang gegangen. Ich kann nur im Menü in das Game klicken. Ich kann nicht mehr, sorry. Bin mit Wäre da. von voll zum Vorteil, wenn du mich würdest muten können. Ja, hab ich jetzt, Mann. Das ist ja super. Schau, ich spiele Was jetzt nimmst du für einen Operator? Okay. Dash. Valkyrie. Also, wenn wir einen eigenen Channel gehen. Ja, könnte schon, ja. Ja, easy. Wir können. Weißt du das Problem? Ich bin im Streamen, Mann, aber gut, es ist eh verspätet von dem her gesehen. Ja. Es, Es schaut eh nicht so. Ist auf realistisch im Fall. Also da ist ja keine Anzeigen und so, es ist alles ein bisschen anders. Du kannst Gegner nicht spotten, nicht. Ja, realistisch oder vorher, am Himmel und so. Ja. Sie haben 60 Minuten Zeit zum Vorbereiten. 60 Minuten. Sekunden. Ah, Also oben sind sie nicht. Wo bist du? Ich gehe einmal runter. Ja, sie sind unten. Scheiße, ich komme nicht durch. Musst du nach oben schauen? Hey Mann. Kannst du auch nicht kaputt machen. Fuck. Scheiße. Jetzt, yo. Bist du rübergekommen? Ja, Mann. Noch ein Herzschlag. Easy. Am Brunnen nicht. Nein, wir gehen von der anderen Seite da. Dun, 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 dun. Weißt du, es nein, wir gehen da, da. Warte. Also schauen, ob da jemand rum ist. Ja, da ist niemand rum. Ja, ich bin im Land verstärken. Fuck me! Wo bist du? Also, der Adrian ist sicher im Raum rein. Ja, der Adrian. Jetzt. Also Kamera, sie haben eine Kamera im Raum rein. Warte mal, mach da mal auf da. Mach da auf da. Mach da auf, schlag das kaputt da. Weißt du, mit der Ash, du bist doch Ash, oder? Nein, ich bin nicht der, ne? Was bist denn du? Im Bike. Hast du irgendeine Bombe oder so? Ich kann ihn, Granate hast du? Nein, du kannst eben nicht kaputt machen, das Ding. Ich bin auf der anderen Seite nicht. Nein, okay, wir können drüber kommen, weißt du? Mach da auf! Komm da drüber, komm drüber. Hallo. Und mach da auf die Wand da. Aber warte noch, erst mit öffnen, warte noch, erst mit öffnen. Warte noch. Ja. Ah nein, warte, es macht keinen Sinn, warte, es macht keinen Sinn. Einer steht drinnen. Warte. Hey, wieso bin ich tot? Sie hat die Wand geschossen. Ah, fuck me. Wie bin ich gestorben? Sie hat die Wand geschossen. Wo? Ah. Er ist im Roman gewesen, der bin ich nicht gesehen. Das ist fast- Ah, Mann, ey. fast schon mal. Ah, egal. Ah, das ist mal ein Meeting. Ja, das ist sehr gut, dass du den nimmst. Warte mal, ich nehme. Warte, ich nehme den Mute gleich. Meeting Room. Meeting Room. Ja. Ja, easy. You need to keep the hostage secure. Fortify the room. Also, warte jetzt machst. Warte, einfach hast du. Warte, einen Moment hast. Mach noch keinen Fall her, mach hast keinen Fall her. Mach noch keinen Fall, wir haben genug Zeit. Also, schau jetzt. Jetzt machst. Mach da eine her. Aber unten. Unten. Gut. Gut. Das ist gut. Warte, da machen wir noch eine her. Warte, ich brauch's. 10 seconds left. Nur wegstehen von der Fenster und Timo ist sicher wieder drin. 5 seconds left. So ein, Super, jetzt hast du den Dings kaputt gemacht. Mach da noch eine her. Secure. Ah Mann, es sind zwei rein. Wo so nicht. Ah, no, sorry guys. Ah, da. Chill, chill, chill. Wo sind's, wo sind's? Chill, da bei mir. Chill. Wo ist für dich? Das ist mit dem Heftig auch vorne. Control area. Clean now. OpFor eliminated. Mission successful. Siehst nicht, wer stark. Siehst nicht, ob er tot ist oder nicht. Das ist hure hart. Ich spiel's erst schon. Warte mal, was haben sie vorher gehabt? Das ist das letzte. Ja. Gang Front Service Entrance. Need to locate the hostage. Sind ohne. Nehmen jetzt mal an. Nein, oben. Oben dran. Weiter oben. Hä? Das ist ein Ich hab's vorher gehört, rumschreien. Die sind doch unten. Ja, voll. Jetzt habe ich aber nicht mehr geguckt. Boah, tschüss. Hier, hier. Warte. Okay. Einer ist im Raum rein, aber es ist gut, wenn wir jetzt von da gehen. Warte, jetzt machen wir wirklich Tactical. Was wir müssen aufpassen, wir haben genug Zeit. Wir müssen schauen, wenn die anderen, wo irgendeiner ist sicher im Raum. Der Adrian, ja. Genau. Warte mal, ich tue noch mal eine Drohne rein. Warte. Gut, da kannst du mal rein. Geh mal da rein. Also, warte. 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 Soll ich steigen? Jemand muss einfach steigen. Warte, bin schon, warte. Warte. Geh mal rein, kannst reingehen. Geh rein und geradeaus, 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 geradeaus. Und warte am Ecke, geh geradeaus. Irgendjemand kommt. Ja, das ist schon gut. Warte. Cool bleiben. Das sind der Puls, was? Weiß nicht rein. Nein, ich bin voll in der Kate, ich bin voll in der Kate, ich bin voll in der Kate. Ich bin voll in der Kate. Ja, warte, komm grad oben, komm grad oben. Nein! Acht, aufpassen, aufpassen. Gang, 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 gang. Mach Rush, er hat Pumpgun. Gang doch auch geradeaus, Rush, Mann. Von da geradeaus kommt er. Da kannst du nicht rein. Rechts, rechts von dir. Rechts. Dort? Nein. Hast du nicht gesehen? Ja, ich bin zurückgekommen. Ja. Ich bin noch gleich so drin. Ja, Headshot. Ja, easy. Verteidigung ist viel schwieriger. Also Angriff ist schwieriger, finde ich. Ja, nein, wieso sind wir jetzt in der Verteidigung? Ja, ist gut. Ja, ist gut. Ich meine, Dings ist schwieriger gewesen. Weißt du was, wir gehen einmal Dings ohne da. Aber schon. Warte, schon mal kannst du da. Da ist Geist. Ah! Ja, egal. Egal. Boah, fuck, und dann wollte ich machen, aber ich bin jetzt Also komm da, mach da zu da. Da. Und mach oben dran noch einen. Oben ganz rauf. Rauf und vorne zur. Ah, ist easy. Ja, machen wir damals da noch zu, auch just in case. Ja, sie sind vorne. Wo bist du? Da in meinem Raum mit der Geisel. Scheiße, bin verletzt. Keine Ahnung. Irgendjemand ist im Zuschauen. Irgendein Wichser ist im Zuschauen. Ich sag dir, wenn es Adrian ist. Ey. Wieso bin ich jetzt umgebracht worden? Weil wir gewonnen haben. Haben wir gewonnen? Ja, Mann, sie sind Peter dem Eingang zugestanden. Ah, ganz geil. Aber irgendjemand ist mir zuschauen. Ich war aber um die Blitz, das ist lustig. Ja, egal. Null Rückstoß. Konferenzraum ins Nähe. Ja, die sind glaube ich wieder unten. Schau, ich geh mal runter. Ja, ich mach nicht. Ja. Kann ich mir was Musik spielen lassen? Du siehst ja gar nichts, siehst grad gar nicht. Wenn du einen Tag machst, dann kann ich nicht, ja. Also der eine hat den Puls wieder. Der eine hat den Puls. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to insertion. Okay. Hostage found. Nein, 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 nein. Was nein, das? Nein, fuck! Ah, Hat er dich gesehen? Also. Ja, ich bin mit dem Weg Stapel. Ja, komm, wir gehen da auf Haupteingang, warte mal. Warte mal, ich tu gleich mal das Ding, das ist Drohne, das ist ein bisschen Ausdrohne. Achtung, oben da ist einer. Wuhu! Da oben. Ja. Warte, cool bleiben, cool bleiben. Cool bleiben. Er kommt in der Rette, warte. Er ist rechts, warte. Ja, steht einer rechts, ja. Warte, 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 warte. Hat er C4 mit dem Frost? Nein, er ist weg, er ist weggerannt. Aber hat er C4 mit dem Frost? Weiß gar nicht. Warte. Cool bleiben. Geh geradeaus, geradeaus, geradeaus. Ah, warte, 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 warte. Warte. Er ist da, warte. Hast du ihn? Ja. Sorry. Warte, warte, da oben, da oben. Warte, warte, der andere hat den Puls, warte. Ach, cool bleiben. Warte. Ich warte, warte. Ich lass die Drohnen runter. Wenn ich richtig will fahren. Da mich nochmal, warte. Also, er schaut genau richtig zu dir. Aber diese. Ja, warte, ist drin, ja. Warte. Boah, Hure. Ah, scheiß Frost, fallen wir nicht. Ah, Mist. Ich hoffe, du nicht fallen. Ich werde bestimmt nicht kommen, ich bin fast unterwegs. Wo ist gefallen? Gerade hinter dem Schild, aber sie ist deaktiviert jetzt. Obwohl, nein, jetzt nochmal eine, pass auf. Ich glaube nicht. Op 4 eliminated. Schuhe geil, wenn es so realistisch ist. Es ist schon krass. Schau mal. Ich habe hure schlecht getroffen. Ich weiß nicht, ob ich den Mute soll nehmen wieder. Ah, ist noch nicht mal Dings. Caveira. Was eigentlich wichtig wäre, wäre Dings. Weißt du was? Ich nehme Rumor. Ah, nimmst du den Puls einfach? Ja. Ich könnte aber Dings nicht, Valkyrie, die hat die Kamera. Und das wäre eigentlich wichtig, dass wir schauen können, wo. Was machen wir? Ah, ich hab Scheiße, gar nicht ausgewählt. Fuck. Okay, gut. Ja, easy, super. Passt. Hey, es ist schon schwer zu treffen, Mann. Ja, weißt du, Hüftfire geht jetzt. Hüftfire kannst du vergessen, aber ja. Boah, ist das nicht so. Wo ist sie? Op 4 drone has located hostage. Prepare for assault. Gut. Ah, hast keine Ahnung, wie viel Leben das hast, aber das ist richtig unangenehm. Also. Also ich bin Kameras am Schauen. Ich kann dir genau sagen, wenn es kommt. Vor dem Eingang, wenn es vor dem Eingang steht. Ja, nein, seitlich, oben da. Scheiß Twitch-Drohne kommt heute, da mich nochmal. Hast du ihn? Hast du ihn? Nein, wo? Sehe ich gar nicht. Und der von vorne oder von hinten? Nein! What the fuck? Er kommt von dort, wo ich von hinten. Warte, ja, dort. Bleib echt cool. Also andere Seite, oder? Eigentlich ja. Warte das? Ich sehe eben nicht, ob er durch ist oder nicht. Ja, gespottet, der weiß, wo der bin. Ja, er ist genau. Rush einfach raus. Warte, er ist, wenn du rausgehst. Warte, ist er gerade, jetzt ist er geradeaus. Geradeaus. Bleib echt so, bleib dort, wo du bist. Bleib dort, wo du bist. Gang raus! Er ist am Drohne, er ist am Drohne. Er ist am Drohne, gang raus, rush, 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 rush. Jetzt nicht mehr, er ist nicht mehr da. Ja, nein, hinter dir! Ah, fuck. Nein! Ah, schade, das wäre so gut gewesen. Das wäre so gut gewesen. Egal. Sí, mi amor. Ah, va. ¿Qué fue? Sí, tú tienes. Déjame la cadena. Ja, schau jetzt rum. Hä? Hörst du mich noch? Ja. Das Ganze voll. Ich weiß es gar nicht im Fall. OpFor drone has located hostage. Prepare for assault. Also ich habe oben dran die Kamera. Die Frage ist, ob jetzt da eine soll. Soll ich auch noch eine machen? Ich mach da noch eine. Just in case. Ja, da ist fast keine Munition, Mann. Da ist drei Magazin, ah, 31 Schuss. Wow. Nein. Das ist nur im Land. 10 seconds. 5 seconds and counting. Doorway barricaded. OpFor has eyes on the hostage. Gracias. Ponme a. Ja, sí, no sé dónde. ¿Dónde? No sé dónde. No, porque tiene que ser dárselo de noche, porque es de noche que él está aquí, ¿no? Wo sind's? Nein. Achtung, Drohne kommt ihnen von vorne. You have entered an enemy-controlled area. Leave now. Your location has been compromised. Twitch-Drohne ist in der Haupteingang. Wo bist du? Aurora da kann ich. Aurora vom Haupteingang. Ich glaube, ich kann mit dem für die Seite, weißt du, vom Eingang. Ja. Was das? Ja, ich kann mit dem Seitengang, Ja, und ich muss beide Seiten die andere Seite. Wow, du kleine Bitch, hat er gebaut. Da liegt gerade der. Ja, sie sind beide unten beim Haupteingang, also der bei der Stege, wenn du Stege drauf kommst. Einer links, einer rechts. Ich habe jetzt gerade mein Fenster geschlossen. Ja, Mann, ja. Da mich nochmal! Hostage captured by Op 4. Lost the hostage. Ja. Wo ist er? Schau die Kamera. Ja. Glück auf die Seite. Okay, das Team ist gestorben. Er kommt grad von links, Durch das kleine Rühli durch. Hostage KIA. Super. Ich hab's genau gewusst, weil das down ist. Wenn Ich auch nicht, ich habe nicht gewusst, dass sie down ist. Doch, ich schon, ich hab extra auf dich gewartet. Ich habe es nicht gehört, ich habe zweimal das Fenster geschlossen, weil ich Alt und S gedrückt habe. Es ist hure schwierig. Es ist viel, aber es ist viel schwieriger, das ist noch geil so. Du musst viel mehr überlegen. Du musst mit dem Team mehr reden, wo du bist. Weißt du, Ja, voll. Aber ich finde, Verteidigung ist schwieriger als Angriff. Ja, nein, ich habe es schwieriger gefunden. Ja, wenn die immer gewonnen die Verteidigung. Die haben immer gewonnen. Was du da im Mann? Also, machen wir nochmal. Ja, Ja, wir machen also, ich meine, Deutsch ist nicht am Arsch. Deutsch ist Super. am Arsch, Mann. Ja, also, aber halt die gleichen Match, die gleichen Dings halt. Ja, ist gut, es ist nicht groß, ist gut. Okay. Aber wieder auf Hardcore. Ja. Ja. Also, Nö. Hardcore. Ich Hardcore. ich zähle über. Ich zähle über. Weißt du, ich sehe nie, wenn ich dich kill oder wenn ich Nein, du siehst nichts, du weißt nicht was. Sorry. Was? Du siehst wirklich nichts. Also, bye. Das hat relativ gut funktioniert, das machen wir nochmal. Wenn wir beide in den Dings sind, das Schild. Ja, wäre ein hoher Troll, Alter. Du weißt, musst aber etwas haben zum Aufsprengen. Ja, ich habe Breach Charges. Ja, das ist gut. Also, jetzt müssen wir zuerst spotten, was, wo wir, sie sind eh wieder unten. Ah geil, ich bin gerade unten gestartet. Ja, ich muss aber nicht nachholen. Nein? Das muss nicht unten, ne? Okay. Also Minimum sind es nicht. Präsidentenoffice auch nicht. Weil sie da hinter der Sitzreihe sind. Ja, da sind sie da hinter der Sitzreihe. Sollen wir schauen, welche Operator das haben. Der Pulse hat das C4, hä? Und Frost haben sie auch. Achtung, Achtung, Achtung. Und Kapkan haben sie. Geh Reporter Entrance in dem Fall. Ja, meine Dings ist kaputt. Der Kapkan haben sie in dem Fall. Insertion in 10 seconds. 5 seconds. Die Frage ist, wer der andere ist. Frost. Der Frost. Clear to engage. Find the hostage and proceed to extraction point. Kein C4, gell? Nein, Frost ist das. Hat Schild. Warte, ich nehme Drohne. Achtung, da oben ist schon einer, steht schon. Komm, komm, komm. Er ist wieder weggerannt. Warte. Cool bleiben. Warte, schau, ob eine Falle da ist. Ja, ist eine Falle. Ist eine Falle in der Mitte. Warte, unten links. Was machst du? Gut, die Falle ist kaputt. Warte, nachladen. Ich habe fast keine Munition mehr. Ich habe noch 12 Schüsse. Auf beiden Seiten. Und ist wohl lustig, du kannst nachladen, ohne dass du etwas im Magazin musst haben. Da ist eine Falle. Da rechts ist einer. Nein! Geh rein. Also, warte, schau da hinten. Wow, hast du geschossen? Nein! Achtung, er flankt dich. Hostage found. Ich sehe nicht mal, wie viel Leben das ich habe. Ich habe keine Ahnung. Hostage secured. Oh, Secure the hostage. We have been eliminated. Aber haben sie die Geiseln nicht umgebracht? Wow, Trickshot, ey, schön. Du hättest nicht sollen ins Ding hineingehen sollen. Was haben sie vor Angst zum Angreifen genommen? Nimm gescheiter den Castle. Nimm den Castle. Hast du einen Pass? Hast du keinen? Hast du einen Mute? Ja, Mute habe ich. Nimm den Mute, schnell. Nein, nein. Ah, fuck, haben wir nicht ausgewählt, wo? Nein! We need to protect the hostage. Das ist super. Mach dazu. Und dazu, die beiden zu machen. Ah, das mache ich zu. Warte, warte. Hahaha, hat sich unter der Wand wieder versteckt. Can you go out, please? Ah, sie haben ein Glas haben sie schon gehabt. Die muss dann schwimmen verdammt. Tu noch muten, Mann. Komm zu mir. Ja, aber das ist falsch. Nimm die weg da. Nimm den weg. Den da vorne wegnehmen. Auch wegnehmen. 5 seconds left. Und komm retour, renn retour. Hostage was Komm, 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 komm. Du da noch zumachen, die Wand zu. Und da noch muten. Jetzt müssen wir uns mal voll einbarrikadieren. Und da noch muten. Da. Da. Und da noch ein Mute. Warte. Sollen wir schauen. Gut, die Drohne ist da. Da, geradeaus. Dort ist schon scheiße, sieht man genau die Füße. Ich weiß nicht, ob ich das soll öffnen soll. Oh oh. Haben sie das letzte Mal? Offen, ne? Bin ich gewesen? Sorry. Das Radio kaputt machen. Es steht genau die Drohne. Ich sehe sie genau nicht draussen, aber ich will nicht. Ja, ich mach da auf mal und dann gehe ich hier raus. Also einen habe ich. Ah, kannst du sehen. Der andere weiss nicht, wo er ist. Gib dir weg. Ich weiss nicht, wo er ist. Gib dir weg, ich schaue nach dem Loch. Gut. Harn. Das war jetzt ganz schön gewesen. Er ist voll verschrocken. Ich hab gewusst, dass ich hab vermutet gehabt, dass sie von dieser Seite kommen. Ich verstehe nicht, warum es die Wand nicht aufgemacht hat, die, die ich aufgemacht habe. Was soll ich? Ich nehme mal den Kapitän, Mann. Ja, zwar nicht, scheisst mich an. Wenn wir noch mal Chill probieren? Ist zwar scheiße. Hä? Ich laufe nicht mehr ins Ding hier, dann wird es schon besser. Wenn wir das zweite sind, können wir sowieso schon immer oben. Nein, warte, ich nehme normale Waffe, ist vielleicht besser. Need to find the hostage. Ja, gefunden. Wo? Entweder Meeting Room oder Presidential. Kann nicht gut. Entweder. Ja, es sind nicht viele von oben. Ja, sie sind Haupteingang. Aber ich habe eine Connection lost. Jetzt ist die Frage, ja, wir bleiben beim Main Entrance in dem Fall. Ich habe eine Connection lost. Schon. Scheiße. Ah, jetzt ist er da. Jetzt kannst du aber nicht, jetzt kannst du nicht, bist nicht im Game hinein. 10 seconds. Insertion in 5 seconds. Hostage location is unknown. Operation still a go. Bist du drin? Ist immer noch laden. Nein, kann nicht tun. Ich bin spannend, oder? Ja, warte mal, geh in die Kamera rein, bitte. In die Kamera. Okay? Also, easy, warte, er ist dort. Was das? Der erste ist, glaub's, tot, oder? Ja, ist nicht fuck gesagt, ja. Aber unten. Nein! Nein, wer ging sie nicht runtergekommen? Nein! Ja, das aber. Ich habe noch einen gebracht. Ah, drum. Hm? Keine Ahnung, was der Gegner für ein Dings ist. Was sind's? Der Puls und dann weiss ich nicht. Nein. Hä? Jetzt nicht. Wer ist eigentlich gegen mich? Er ist eh nicht drin. Nein! Oh fuck. Ich so dachte, das ist nicht drin. Ich habe eben nichts mehr gehabt. No grenade anymore, ja. Der Adrian macht auch mal einen Kill. You need to keep the hostage secure. Fortify the room. Was hat er jetzt herausgefunden? Ja. Wenn die, die Drohne kommt, Ja. einfach schön ruhig bleiben, nicht grad direkt schiessen. Zuerst zielen und dann schiessen. Ich habe immer den Fehler gemacht, ich habe immer grad geschossen. Okay. Ich hätte jetzt Ski runtergeschossen. Meinst du, als würden wir sie nicht sehen? Was? Meinst du, als würden wir die Drohne nicht sehen und dann einfach weitermachen? Nein. 10 seconds left. Down to 5 seconds. Good work. Hostage location secured. Kommst du grad schnell dran? Nein. Jetzt aber mir weg. Ja, Digga. Definitiv. Ja, das stimmt, ja. Ja, zwei Schilder. Ah, Mann. Zwei Schilder. Mhm. Ist okay, kommen wir von hinten. Sagst du, wenn sie bei dir sind? Ja. Ja, jetzt kommen wir zu mir. Einen habe ich. Wo bist du? Das bist du. Warte, das bin ich. Warte. Warte das. Mach C4, mach C4! Mach C4! Nein, fuck. Nein! Ich seh nicht! Achtung, Achtung, kommt Bist du da? Bist du Ja, ich bin da, ich bin da! Nein! Das war fail gewesen. Wie du C4 ich so. Ah Mann. Hättest du müssen loslassen müssen, hättest du müssen explodieren müssen, wäre ja gestorben. Ja, wir haben verloren. Locate the hostage. Ja, ich bin Du noch. Du noch. Ja, du noch. Ja. Hostage located. Ja, voll. Nein, nein! Oh Mann, weißt du das Ding so? Nein! Insertion in 10 seconds. 5 seconds before insertion. Hostage found. Ich habe keine Ahnung, was es sind. Also komm ich da rauf. Ah, ich sehe die Dings also da. Okay, ja. Was? Die gelben Dinge, das, Ja, die sehe ich. das siehst du, ja. Warte das. Warte das, cool bleiben, cool bleiben. Einmal das, einmal das. Also, geh rein, run rein. Es ist irgendeiner Room. Hinter dir schauen, hinter dir schauen. Echt cool bleiben. Geh geradeaus. Also auch. Da vorne, geh da vorne. Und mach da vorne Breach Charge. Da vorne her. Was machst du? Komm ein bisschen näher. Einen Moment, das. Hast du es hergemacht? Ja. Warte, das. Mach noch nicht, noch nicht, noch nicht, noch nicht. Ah, ja. Ich bin irgendwie kaputt gemacht worden, warum auch immer. Warte, ich muss den Warte. Ja, mach mal auf. Also was? Breach Charge? Ja. Hinter uns, hinter uns, hinter uns. I got it. Nein! Sind zweite hinter uns. Blitzen doch, blitzen doch, Blitz! Nimmen! Du kannst ihn kneifen! Jetzt sieht er nichts mehr. Er sieht immer noch. Es ist vorbei. Renn geradeaus. Gang geradeaus rein. Mach auf. Achtung! All friendlies have been eliminated. Es war hure komisch gsi. Ganz komisch. Egal. Okay. Wer war der Puls gsi jetzt vorhin grad? Ich. Du hast ausgesehen wie der Frost im Fall. Wo ich nach hinten geschaut habe, wo ich zu dir gegangen bin. Dann bist du Puls geworden. Also, Ohne ey, Sache. wer ist in meine Kapkan-Falle mal reingelaufen? Ja, wir haben sie, ich habe sie gesehen, habe gesagt, hey, pass auf dann. Oder, ja. Und er ist hinten, ist reingelaufen. Ich komme grad wieder. Das hat mir Spiel geschrieben. Was wird, haben wir nichts mehr gesehen mit dem Blitz? Ah, wer ist eigentlich das gewesen, der am Schluss so voll geblendet war? Der Christian, glaube ich. Das ist so geil gewesen, Mann, wirklich. Zweimal gewonnen. Einmal knapp und zweimal einmal. Du. Aber Hardcore ist irgendwie komisch. Das ist voll schwierig. Gott, der Devil. Ey, schon wieder am Übertrieben sind's. Fuck. Na, ich hab ich Legende, alles klar. Oh, you think I'm pretty? So. Komm, wir mal Team wechseln. Der Adrian und ich. Ja, aber... Ja, schau, gefahren, die letzten zwei Runden ist der Adrian schlechter gewesen als du, Timo. Eigentlich. Ja, okay. Ja. Ja. Aber er hat einfach... Ja, aber ich hatte dich auch einmal noch geholt, weil er gesagt hat, wie. Ja, klar, ich Wo kann. man sollte laufen und so. Ja, Das hast du das. nie gemacht. Ich weiß schon, dass du es nicht gemacht hättest. Ich weiß schon, dass du es nicht gemacht hättest. Ah, fick dich. Also. Aus Aim kann trotzdem ich gehen. Yes, aim, wow. Windows XP, wir ficken das, oder? Oder? Also. Nein, schon motiviert. Wenn wir die gleiche Map wieder. Mir ist Ja, gleich. es ist gleich, es ist gut. Komm auf, Kio, Kio, Kio. Also, Moment das. Okay. So. Gut, sind die weg jetzt? Nein. Gehen weg. Ziemlich klar, das ist der Admin, Mann. Hey, vorher, ich hab gedacht, der Dings, der. Ja, was nehme ich, Mann? Das letzte scheisst mir ein bisschen an, aber es ist eben schon gut. Ist aber nicht so nütz, es nützt nicht so in dieser Map. Ja, schon, es würde benutzen, wenn mehr Spieler sind, ist das letzte gut. Was nehme ich mal? Ich nehme mal den Dings. Nein, der Glatz. Nein. Kannst du gut mit dir spielen? Ja, schon, aber Ich sag's dir. kommt drauf an, was sie sind. Warte mal, wenn sie oben sind, dann kann ich die Fenster durchschiessen. Ja, das ist geil. Dort, wo man Teabag hat, die ganze Fenster. Bist du das gewesen, oder? Ja, ich bin's gesehen. Ich kann es dir ich kann mir ich kann dir vier schmeißen, wenn sie steigen sind. Aber ich Ja, kannst du sehen. Ich hab gesagt, die Kamera her da. Also mal alle Kameras kaputt machen. Ich hab sie, ich glaub, sie haben keine Übersicht mehr, gar nicht, wenn sie Kamera haben. Ja, wir sind vorerst vorne. Also zuerst, oh scheiße, ich verrate. Kannst du mir die Twitch so nicht zuschauen? Nicht, oder? Nein, Das ist so blöd im Fall, Jackson wirklich nicht. ich sehe es jetzt im Moment nicht. Nein, aber Twitch wird nicht angezeigt bei den anderen. Sollte eigentlich, doch. Nein, es wird Nein, oh Mann. Noch gehen wir vorne. Haupteingang rein. So. Ah. Ich tu grad mit dem Sniper. Oh ja, Ah, ich kann Shotgun nur, scheiße. Du, wieso sind wir so getrennt? Rigo, Timo, andere Lobby? Weil wir 1 gegen 2 gegen 2. Aber auf Dings, auf Hardcore. Okay, was ist damals? Ja, es ist viel realistischer. Du hast keine. Weißt gar nicht, wo eigentlich im Leben hast. Also, Wo sind's? Du hast vorne, oder? Da, ja, da sind sie ja. Aber wo da? Kannst, Warte, das? Du musst schauen, dass sie zu der Tür kommen. Ja, mach. Scheiße. Gut. Ja, voll. Einer ist bei der Tür. Ja, warte, das ist gut. Ich schau, sobald einer raus schaut. Schau, wer gefallen. Warte mal, ich schau, ob es gefallen hat. Einer kommt raus, einer kommt raus. Ich schau. Ich habe einen angeschossen, ich weiß nicht, ob er tot ist. Warte. Das? Warte. Das? Ich tue die Drohne hin. Achtung, gerade hinten ist einer. Es geht hinten. Und der Mute ist tot. Der andere ist gerade hinten, warte. Das? Geht Geisel holen, hol Geisel, hol Geisel. Ich bin tot, geh, renn raus mit der Geisel. Renn, renn, renn. Nicht da durch, er ist da links. Er ist links von dir, hinter dir. Ja, Mann, ich kann nicht mehr machen. Siehst du das Banger Champ? Was? Das ist überall alt. Scheiß drauf. Ja, renn, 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 renn. Yeah. Ich hab die Einladung geschickt. Ja, Lila. Ah, hang on. Was soll ich machen für einen Operator? Die Mute ist auch schon gut, aber ich glaube. Weißt du was? Nein. Nimm den Dings von der Jäger. Nein, macht keinen Sinn. 3 gegen 2. Seine Waffe ist godlike, man. Ja klar, sie brauchen nicht viel Granaten. Aber wir sind 2 gegen 2. Soll ich zu... Wer ist am Gewinnen? Ja, mir jetzt gerade im Moment, aber. Ja. Der Timo ist recht gut, er hat recht gut zu ihm halt. Ja. Wie kann ich Team wechseln? Kann ich gar nicht, oder? Ist blöd, wenn du so nicht los bist, man. Dann soll er Power zu mir. Egal, aber aus dem Match wieder rein. Ja, du kannst wechseln. Wie? Optionen? Ah nein. Zurück zum Menü, ne? Ja, du bist ja bei uns. Ist ein bisschen oder her. Ich hoffe, die können da oben gehen rein, Mann, wirklich. Voll Goldkissen. Ich weiß nicht, ob ich verletzt bin, Mann. Ja. Egal, es macht eigentlich gar nicht Unterschied. Ich weiß nicht, ob ich verletzt bin, ja. Andi, was machst du? Ah, ich hab was machst du? Warum? Was? Was soll ich da? Check's nicht. Weißt du, ich kann eben nicht das Team wechseln, sonst wäre ich eben zu euch gekommen. Ich renn dann raus und komm dann mit da rein. Okay. Alles klar. Also ich bin da bei der Haupttür da vorne. Soll ich sagen, wenn sie kommen? Du kannst echt da, Name nicht, hä? du kannst echt da sein. Das ist eine gute Position. Ich renn führen. Im das nicht im Ja. Genau. Er rennt wieder weg, schau, er rennt weg. Von wo, von wo? Er ist so schlecht, Mann. Sind's? Er ist oben drauf, Pascal. Hast du ihn? Du hast es nicht gesehen müssen. Er ist draussen mit der Drohne. Und ich sehe, ich weiss. Ja, das Team ist, es hast geiles Team gewesen. Ich weiss es nicht. Warte, dort, Elido, nimm Schild. Er ist mit anderen. Nein, bin ich nicht. Auch nicht. Oh Mann. Was ist denn, Elido? Ist jetzt sicher übergegangen. Hä, wieso schießt du mich zusammen, dass er nicht mit drin ist? Ah, was bist du jetzt wieder sagen? Ich hab gesagt, ich soll cool bleiben. Sonst will ich ein Team wechseln. I'm a Russian. Nein, wir machen. Es sind Tunen, es sind Tunen, es sind Tunen. Drohne, okay. Ja. Also, wir wollen vorher sein. Oh, ich bitte down jemand mit der Drohne. Das 50 Sekunden. Ja, hör, so, unten. Luggage. Oh, ich down gerade mit der Drohne, was? Nein, ich hatte 50 Leben. Alter, ich hab Drohne in Nein. meiner Drohne. Nein! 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 Ja, musst schauen. Du kannst ja gar nicht spotten und so. Nein, ich kann schon das Wort. Aber musst schauen, dass ich Munition verbrauche, weil das ist nur drei Magazin. Ah, Schön, das, was die nicht anzeigt und so, stimmt. Also, schau, ich ist verschissen, das stimmt top. Der Windows XP, weißt du das? Der kriegst du. Sehr gut. Ja. Ich kann mit der Drohne gut downen, ich kann voll Lust essen. Da komm Haupteingang da. Also da, Leo. Ah, jetzt sind da Also, anders. der Team musst du raus. Was sind die? Voll krass. Gemoni. Wo sind die? Ich sehe gar nicht. Ich bin starker. Ich down, ich werde Ah, da. downen. Wer ist das da? Ah, Das bin ich. Warte, das ist Drohne zuerst, Drohne, Achtung, Achtung. So, ich komme nicht rein, warte. Ja, kannst rein, kein Fallen. Alles da, 20 HP oder so, ich schwöre. Oben dran ist einer. Jack, du bitte gleich rein. Ich geh grad direkt rein. Da ist keiner. Check our back. Da ist einer, warte, da liegt einer, es liegt einer, warte. Da, warte, da, schau, er liegt da. Hallo? Weiß ich nicht. What? Weiß ich nicht. Warte, komm mit, Achtung, Achtung. Achtung, Achtung, der andere kommt. Warte, schau, was er sieht das nicht. Wie sagt er das? Nein, look, look. What the fuck? Was hat der gemacht? Das ist ein Blitz, glaub. Nein, die Kamera hat er gebraucht, irgendetwas. Er ist einfach am Controller gewesen. Komm rein. Ah, nein, Mann. Boah, nein. Wer das gemacht? It was funny, yeah. Lass laufen. Kann 50% Mann. Meine ist verdammt tief, man. Ich habe irgendwie 15 oder so. Ja, das ist schon ziemlich, gell? Ist jemand von euch bei meinem Stream am Schauen? Sicher der Timo wieder. Ja, das ist Bist du auf Gell? YouTube oder auf Twitch? Auf YouTube, gell? Der Timo hat mir zugeschaut heute. Kann sein. Oh, nein, das hat er nicht zugegeben, nein. Okay. Oh, ich hätte dich schier umgebracht. Ja. Gell, man, du musst schon aufpassen. Er muss aufpassen, Fenster. Das ist eine Drohne. Hast du neu angefangen? Weißt du, ich hab voll das Gefühl, sie können uns voll trollen. Dabei können sie uns gar nicht trollen, weißt du, mit der Drohne. Logo, gehen wir. Nein, was geht raus, oder? Ja, sie sehen das im Fall nicht, so wie nicht da zeigt, oh. Hammer. Ich bin voll draussen, beim Feuerwehrauto bin ich, Mann. Wo sind's? Keine Ahnung. Scan mal schnell da bitte den Eingang an. Bist du? Ah, ja. Ist niemand da? Nein, scheiße, sie sind beim Haupteingang. Haupteingang. Scheiße, scheiße, geht zum Haupteingang. Dort beim Haupteingang, bitte kommt, sie schiessen voll auf mich. Da vorne, ah, scheiße, scheiße, sie schiessen auf mich, sie sind voll abgelenkt, sie sind voll abgelenkt. Warte, Ah, Mann, bist du das? Ach, voll in den Tod hineingerannt. Ja, lebt er noch? Nein, ich bin tot. Wer lebt noch? Da, Adrian. Da beim Haupteingang. Wo bist du, Adrian? Wo bist du? Hm, Adrian. Oh! Was macht der Pascal, Mann? Was, der lebt noch? Sie sehen dich einfach. Ja, ich weiß, aber ich hab's auch. Nein! Er trifft dich eh nicht. Nimm deine Pistole raus. Die Wand ist oben. Vorne, Schlanz. Ja, das Glas, bitte. Wo ist der Glas? Wo? Vorne, Draussen. vorne, Haupteingang. Ja, wow. Hörst du das, Mann? Ja. Was hörst du? Was soll ich machen? Der Discord-Chat, Mann. Ich kenne. Oh, interrogate him, interrogate him. Oh, das sagt. Wo? Links, Mann, dort hinter dir. Achtung, er ist gerade im Gang jetzt. Was machst du? Ist das, Mann? Nein, das ist nicht. Was für aim schon mal. Nimm die andere Waffe raus. Psst. Wenn dich nicht bewegst, machst du eh keinen Lärm. Sims. Hör auf lachen. Schau nah, schau nah. So behindert, Mann. Ich hab ich so viel angeschossen. Ohne Spaß, wie behindert ist das? Ah, Pascal, bitte stell den Bot ein. Ja, warte, ich kann jetzt. Das für Scheissdreck? Erzähl das. So, ist jetzt das Ding runtergegangen? Der Vista? Ja, warte nochmal. Ja, jetzt spiel ich mit dabei. Ey, aber wie viel Leben hast du noch? Das siehst du ja Du nicht. hast mich auch nie getroffen. Ich hab dich die ganze Nein, du hast mich nicht getroffen. Da ist nicht getroffen. Ich hab jetzt die ganze Zeit Blut rausgekommen. Ja, Blut. Ah Mann, ich mach da wieder Dings. Ich mute einfach für immer jetzt. Ja, Vista, kommst du wieder? Ja, fragt mich an. Du kannst was Spiel betreten. Ja, ich weiß aber nicht wie. Doch, Spiel betreten. Ah, Mann. Thanks. Ich habe mir Einladung geschickt. Wer mit wem? Eli, du gehst mit denen, oder? Ja. Nein, weißt du, mit euch. Mal über an. Irgendwie. Wie hobbylos muss man. Windows XP und Windows ME. Irgendjemand muss über. Windows Swiss muss über. Ja, jetzt ist gut. So, los geht's. Tilda bis Tipsy. Boom. Tilda bis Tilda. Also, es pickt mir die komm. Also, den wir zuerst spielen. Wir haben vorhin schon die ganze Zeit. Also, es ist nicht. Der nimmt so Kavira. Ja, ich weiß. IQ. Nein, das nützt mir nicht. Frage Schild. Nein, ich nehme Dings. Ich nehme Ding, ich nehm den Blitz. Der Blitz ist gut. Weil du kannst ihn verstecken mit und kannst ihn blind machen. Ich habe euch beide einfach blind gemacht. Weißt du, warum habe ich dich nicht umbringen? Weil er hat das C4 gerührt, der Krigo. Eben, ja, eben, Und weil er das C4 gerührt hat, ja, sein Haupteingang. Scheiße. Schau, dass deine Drohne nicht kaputt geht. Du dich da unten verstecken. Genau. Nein! Ah. Ich habe noch eine. Stimmt, mit dem können wir nicht ganz down. Weil ich kann jetzt mit dem Dings kann ich eben aufs Fenster schiessen. Ich kann sehr klein. Wer ist Dings? Windows Vista ist der Kapkan. Ja, auch den Pfahl einfach. Er hat den Pfahl hure gut setzen. Okay. Irgendein C4 ist losgegangen, sehr gut. Einer hat Minuspunkt gemessen. Nein, das ist so auf Dings, ich muss nicht. Granate. 10 seconds. Kann ich wieder mal. Wir mit alle Rush spielen mal. Ja schon. Rescue attempt is a go. Warte, du zuerst mal Drohne auf, warte. Ist niemand? Ist jemand oben? Also der Kapkan ist da drin. Wo? Der Kapkan ist im linken Raum da. Im linken. Gut, Tarn. Der wie Kapkan. Ja. Warte, ja, er ist tot. Schau, geh mit der Drohne rein, bitte. Ich kann keine Drohne mehr. Er Kapkan hat gerade kaputt gemacht. was ich- Warte. C4 ist kaputt, ist da. Aber warte, da ist der. Da ist ein Dings, ist da ein Falle, ist dort ohne. Warte. Hast du Granate? Ja, ich weiß, Falle weiß ich. Hostage located. Einer ist im Ecke. C4, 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 C4. Ja, das ist kaputt, das kannst du kaputt machen. Warte. Warte. Cool bleiben. Ja, Granate für schmeißen. Nein, warte, der Leader fehlt noch. Und da ist eh Falle noch. Eben so die Ding Granate, Falle ist weg, glaub ich. Warte. Nein, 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 warte. Warte, einfach cool bleiben. Da oben ist offen. Da oben ist offen. Er kommt. Er kommt von da oben runter. Also ich kann in die Ecke, ist gut, nachher kann ich landen, wenn er runterkommt. Ist gut. Warte. Warte mal, schau. Achtung, er kommt. Warte das. Cool bleiben, cool bleiben. Ein Moment, das, warte das. Warte das. Hast du zum Aufsprengen etwas? Nein, eben nicht. Fuck, warte, bleib echt dort im Ecken, Mann. Wir haben genug Zeit. Wo ist er? Du mal, lass jetzt ein paar Mal draufschlagen, dort draufschlagen. Echt draufkumpen und draufschlagen, aber nachher in die Ecke gehen, dass du geschützt bist. Und jetzt gehst du wieder retour. Geh retour in die Ecke. Ich will, dass du da bei der Tür rauskommen. Wir haben genug Zeit. Ich höre, glaub ich, durchlaufen. Steh nieder. Ja, einer kommt da oben. Er ist gerade, Soll ich die Rauchgranate verschmeißen? Nein, geh führen. Zu dir? Rush einfach, ich bin tot. Geradeaus, stopp, stopp, stopp. Geradeaus ist er. Dort, genau dort. Hinter dir in dem Fall, kommt hinten runter. Hinter. Wenn der kommt jetzt runter. Würde ich welchen Kind wäre. Ja, mach da mal auf da, komm, mach auf da. Aber Achtung, ich falle. Jetzt ist glaub ich runtergekommen. Er ist runtergekommen. Auf Blenden nachher. Blend! Sehr gut. Ich hätte nicht so Teabag. Also, warte, cool bleiben. Der andere ist im Raum, der andere, er ist im Raum. Oben da hat's Dings. Ich weiß nicht, wie viel Leben das hast. Ich seh's nicht. Oh Mann, bist du gefährlich. Er kann nicht, er ist im Raum rein. Er ist im Raum rein. Achtung! Er ist im Raum rein. Geht nicht dort. Nein. Geht. C. C. Genau. Und wenn du reingehst, blenden. Blend. Nochmal. Blend. Geh her. Sehr gut. Sehr gut. Liegt sich doch nicht so scheiße. Ich bin Puls hier. Was habe ich vorher gehabt? Der Ding. Ah, fuck, wie heißt der? Soll ich mal allerdings nehmen? Der Kawaida. Der muss draußen bleiben. Kawaida blinkt ihnen nichts. Es Easy. ist sehr gut eigentlich, es ist ja. Ich weiß noch nicht. Ohne komm. Du kannst mir nicht mehr sagen, wie ich habe. Nein, kannst du nicht, du siehst es nicht. Wenn Ich habe es nicht gesehen. Es hat nichts angezeigt. Also kann ich schönste vier. Kannst du da barrikadieren? Nein, ich bin da am Backen davon. Ich mache da mal alles zur Achtung, Drohne. Hast du Schaden bekommen? Nein. Da ist ein Ding so, hä? Twitch-Drohne. Oh nein. Wo ist jetzt? Irgendwo ist ein scheiß Twitch-Drohne. Ich kann den Geist planen, weil der Aufgabe bin ich krass ist, man. Also ich glaube dazu. Ich mache oben dran, mache ich. Ich Mach kann C4 herschmeißen, wenn es irgendwie kommt. Mach alle Türen zu oben. Da oben ist gut. Ah, welcher Bastard, Alter, Mann. Warte, Sperrschul. Twitch-Drohne ist bei mir. Bei mir sind's. Wo bist du? Markiere, gell? Punkt. Okay, cool. Lebst du noch? You will be detected if you remain in this area. Your location has been compromised. Angeschlitzt. Einer ist tot. Du siehst ja nicht, wie viele Kills das hast. Schwör her. Eben ja. Einer ist Oh, tot. Bei mir, bei mir, bei mir. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. Also beide sind bei mir, ganz auf der anderen Seite. Ja, aber ich will nicht alles zu. Warte mal. Nein, gar nicht. Stirb nicht, gell? Ich muss fast stirbt mega schnell jetzt im Fall. Ja, dann sag doch das, dann muss ich Hauptdings rein. Ich kann nicht oben durch, es ist alles zu. Fuck. Wo sind's? Ich sehe es nicht mehr. Lebst du noch? Ja. Okay, vorne sind es gerade. Sind nicht mehr. Wo sind's? Ich weiß nicht. Ich sehe es nicht. Drohne kommt rein. Eine kommt. Eine ist oben, eine ist oben, eine ist oben. Necesito que te lleve para allá. Okay. Achtung, eine ist gerade dort oben. Dann von da her. Nein, nein, dort nicht. Dort nicht. Das ist keiner. Ich weiß. Dort vorne ist einer im Gang. Das bist schon du, oder? Da wo du rein ist. Kommen jetzt einfach von da, oder? Schau Da mal. kommt einer, da kommt einer. Oben oder unten? Ich weiß nicht, ich kann nur ganz wenig sehen, jetzt ist wieder weg. Hast du viel Leben? Ich hab ja noch nicht, ich kann noch voll leben. Ja, können wir verlieren. Oh ja, in dem Raum ist wahrscheinlich jetzt einer. Achtung, da mach ich jetzt grad auf. Warte. Das? Speicher, ah, ist noch einer gewesen, oder was? Ja, ist noch einer. Ich meine, jetzt sind zwei gewesen. Das ist nicht gut. Das mit dem Sledge ist eigentlich gut gewesen. Mit dem Dings ist gut gewesen. Eben, ich kann schiessen. Mit dem Glatz ist gut. Ja, aber das ist eigentlich sehr gut, ja. Need to locate the hostage. Ich hoffe, sie sind nicht unten. Ich glaub, ohne sind sie, glaub ich, nicht. Sie sind. Also, erster Raum sind sie nicht. Da sind sie. Ah, Scheiße, hat mich gerade umgebracht. Mich auch, mich auch. Aber es ist aber auch gut, weil sie, dann können wir. Gehst du auf die Flügel? Ja. Ja. Ich schau jetzt noch. Warte mal, wir wechseln in. Weißt du, das nehme ich am Main Entrance. Und ich lege her und dann kann ich durchsnipern von weit hinten. Ja, ist auch gut, ja. Insertion in 10 seconds. Hörst du alles schiessen, das ist vorher. Ja. Insertion in 5 seconds. Okay, Also warte mal. Jetzt erst mal auf, hast du geschaut. Nein, schau gerade am Fenster auf, glaube ich. Ah nein, ist gut, nein. Ich muss rausgehen. Warte. Oben ist. Warte, warte, warte. Kannst du mal öffnen? Kannst du mal öffnen? Ja, weiter vorne, gut. Ja, da vorne ist gut, im Raum ist niemand. Warte mal, ich geh jetzt da rauf. Da ist kein Schwein rum. Ne? Vorne sind sie, oder? Geradeaus? Ja, da vorne. Ja, bist Oh, ja, tot. ich weiss, Im Ecken ist er. Der Doc weiss, wo er ist, ja. Wo bist du? Vorne. Wo vorne? Ich kann nicht. Wo bist du? Vorne, da. Bist du das nicht? Ja, bin ich. Also, die nächsten zwei sind wahrscheinlich im Raum. Bist du es, oder? Ja. Okay. Ja. Warte, hast du etwas zum Sprengen, oder nicht? Ja, hab ich. Ja, hab ich. Warte, jetzt machen wir schon etwas. Ah, gehen wir oben rein. Ja. Aber warte, mach mal auf dort, ja. Da vorne. Da. Mhm. Warte, Ah, sorry. Oh, da ist einer, Scheiße. Ist der... Frost kommt vor vorne. Frost kommt von vorne. Frost kommt von der anderen Seite. Ist okay. Kommt von hinten. Ja, bist du sicher? Ja, er ist rausgegangen. Nein! Ja, super, ey. Ich hatte oben Fallen gehabt, eben, weißt du? Wär nicht. Ja. Lehmann. Also, ich nehme cool, das ist gut gewesen, jetzt. Das ist klar gewesen. Wo wollen wir? Ohne wieder, komm. Lager unten. Scheißegal. Scheiße. Barrikadieren müssen wir schauen. Keep the hostage secure. Fortify the room. Hat sich gescannt? Nein, ich weiß nicht. Ja, gerade zum Schluss, oder? Aber barrikadieren müssen wir unbedingt. Oh, ich hab fast ganz umgebracht. Ich tue hier oben alle Türen noch zu machen, weil es wird schwieriger dann für sie, weil dann müssen sie mehr Lärm machen, um den Scheiß zu öffnen. Ah, mein, ich weiß nicht, wo ich barrikadieren soll. Okay. 10 seconds remaining. Jetzt ein EK noch etwas. 5 seconds to insertion. Weißt du barrikadiert? Es ist alles Türen, bis zuvorderst führen. Oben auch. Muss echt die andere Seite noch. Wow! Ja. Ja, ich mach die andere Seite. Ach, kannst du gar nicht da. Geh zu der Geisel. Bist du es? Da ist einer. Wo? Da. Das vorne sind gerade zwei. Oh, ich hab glaub grad zwei gehabt. Ah, ich kann zwei, ich kann zwei, ich kann einen. Ich glaub. Was? Ah, du bist tot. Okay. Ja. Super. Ich kann's C4 runtergeschmissen. Ja, es ist kein einziger gestorben. Fuck, hey, das C4 hätte sollen treffen, so ohne Scheiß. Schade. Fuck, Mann. Das C4 ist so schön geflogen, Mann. Ich weiß nicht, hat es in der Luft getroffen. Okay, ich bin genug. Find the hostage. Ich schwöre, ich habe Twitch-Zone keinen Punkt in der Mitte. Wo sind Die ist noch so eine. Eine Wichser. Es ist so eine Wichser. Sie sind, was sind's? Hinten da im Flugzeug. Report the entrance gehen wir rein. Das ist am besten. Bist du da, oder was? Nein, ich glaube nicht. Ich kann dich nicht beobachten, krass. Eben, siehst du, die Twitch-Zone geht eben nicht, das ist so dumm. Also da wahrscheinlich, oder? Ich weiß nicht wo da, ich sehe nichts. Hinten dran. Flug hinten. Dort, ja. Seconds before insertion. 5 seconds to go. Ich will irgendjemanden downen mal mit der Twitch. Ganz erst mal rein mit der Twitch, ohne dass sie alleine sind, weil sie haben keine Ahnung von der. Bist du einer. Lebst du noch? Ja. Fuck, nein, Twitch schon lebt nicht mehr. Aber sind beide alle in dem Raum vorne. Hast du den Glanz? Ja. Schau, dass du zu der Tür herbringst. Kavira ist da vorne. Da, Ja, ich seh's. Warte, geh weg. Ja, warte. Geh weg, geh weg, geh raus. Bring dich nicht um. Ich bin genau da, an der Tür am Ziel. Ja, Warte. Schau, dass ich. Der Ding ist dort. Er kommt, weißt du? Warte. Gut, hab ihn. Achtung, okay, der Timo ist vorne dran. Was rushest du einfach? Lebst du noch? Ja, ich glaube noch. Wo bist Ich kann da. du? Okay. Ich kann hinten durch. Warte. Ah, ich kann nicht. Nur noch einer. Also, ich will sehen, wo er ist. Weißt du? Da bei mir. Lebst du noch? Ja. Er ist da bei mir. Hostage located. Gut. Voll in den Rücken geschossen. Hä? Ah nein. Die Waffe ist verdammt geil bekommen. Ein Schuss, der ist durch. Ist eigentlich gleich noch ausgeglichen. Ja, schon. Ja, aber wir sind nicht die schlechtesten. Wir sind beide gleich gut. Ich habe zwei Kills gehabt, aber du hast. Faro, das war der Fehler gewesen. Du hättest mir sagen, dass du tot bist. Weil du hast gesagt, ja, ich hasse, und dann dachte ich, okay, geh mal. Ich hab gedacht, schau, das C4 ist neben denen gewesen. Ob das jetzt nicht, ich weiß, ob ein Box ist, ob das C4 ist auf denen gelandet. Wirklich auf denen gelandet. Und alle drei wären down gewesen. Oh, ich hab Frost genommen, oh nein. Ich Ding drin. Wenn du Frost das C4 hat, weißt du, egal. Machst du das alles zu? Ja. Mach ich auch, mach ich auch. Ja, ich muss so oben dran mal zumachen, weil oben. Oben mache ich zu, dass nicht kann. Ja, ich bin ja mal vorbeigezogen. Ja. Geh wieder runter. Wo ist alles Geisel? Da. Hä? Und warte. Im Raum da. Wo? Da unten. Ah ja, da. Ist so peinlich. Gell? Down to 5 seconds. Mach da noch zu. Ich bin da. Wo bist du? Da rein. Hostage Room. Ich habe nichts zugemacht. Schon gut. Oh, ich muss einfach, da bin ich. Oh, bin ich verschrocken. Oh, scheiße, bin ich verschrocken. Da. Kamera drin, Kamera drin. Oh, einfach mal verfetzen. Ein Shotgun-Schuss. Wo bist du? Lebst du noch? Da, nein, ich bin down. Da vorne ist auch einer. Steigen. Nein. Oh, das ist mit Caveira auch nicht können spotten, Mann. Ja. Ja, sie hat jetzt gehört, Mann. Irgendjemand hat gesagt, er ist hinter dir. Kann nicht sein. Ja, so ist das so easy. Also, ich han ihn fast nicht gehört. Du selber nicht, oder? Hm. Ja, egal. Cool sind wir. Ja, es wäre so gut gewesen. You need to keep the hostages secure. Fortify the room. Was ist der Start eigentlich? 3-3. Erstes Match. Sehr geil. Dass er nie auf die Idee gekommen ist, von oben gekommen. Ja eben, das wäre hure geil. Das wäre hure einfach so. Ne, barrikadieren nicht vergessen, bitte. Mach alles wieder zu. Reload! Door pacified! Eine Valkyrie brauchen wir im Fall. Wirklich eine Valkyrie. Ja, das Problem ist, wir sind noch Zweite. Das ist jetzt etwas im Fall. 10 seconds. Wenn sie da raufkommen, dann ist es perfekt. Down to 5 seconds. Ich weiss nicht, wenn sie alleine sind, können sie nicht schiessen. Ich kann schiessen. Hostage location secured. Das bin ich. Die Frage ist, ob sie von dort kommen. Es ist alles offen, Mann. Nein, sie kommen nicht von da. Oh, ich mache etwas gefährlich. Warte, bin ruhig. 20 on the hostage. Ja, ich bin tot, gell. Sie kommen von vorne. Sie sind jetzt gerade bei der Geisel. Sie kommen beide von vorne. Das Ledge und das Schild. Scheiße, alle Türen sind zu, fuck. Ja, aber ich weiss gar nicht, was du da machst. Jetzt haben sie gerade Geisel. Ich weiss nicht, wo du oben durch. Ah, gehst aber nicht oben durch. Nein, ich bin nicht oben durch. Geh, renn, renn! Sie haben Geisel, jetzt sind gerade. Achtung! Geradeaus schauen. Geradeaus! Nein. Kann man stark nicht All machen. friendlies were eliminated. Mission failure. So. Hallo. Hallo. Hey, Machen wir etwas Normales, ja. Weil, wir sind genau 5. Ja. Gell? Timo. Das habe ich gelernt. Ich nicht. Was ist alles bei uns? Irgendjemand fehlt noch. Hey nein, was ist gerade passiert? Streaming Time. Pascal, was ist Was? gerade passiert? Wieso? Irgendwie, ich so neben dir gestanden. Ja, aber weißt du das letzte gewesen? Ich? Ja, ich auch. Nein, warte. Nein, Fahrer ist. Ich auch, ich hab's vorhin nicht gecheckt. Du bist auch das Letzte gewesen. Ja, ich bin das letzte gewesen. Die XP fehlt noch. Ich komme nicht mehr. Was? Mein Laptop hat wieder hure Störungen. Ey, nimm mal deinen Laptop in den Shop mit. Sollen Leute mal anschauen. Sollen mal. Das Problem ist, dass der Energiesparmodus. Und du musst an den Spiegel schreiben, wie ich eigentlich auch. Oh, nein, warte, ich habe das Problem gefunden. Oh, bitte, Nein, jetzt muss ich rausgehen. oh, bitte sag mir nicht, mein Netzteil ist ausgestiegen. Oh, bitte sag mir nicht, mein Netzteil ist ausgestiegen. Was rausgehen? Problems of life. Ich komme auch wieder. Also für den, der du zuschaut im Stream, es tut mir leid. Nächstes Mal vielleicht nicht so nah ans Mikrofon angehen. Für den, der zuschaut im Stream. Hallo. Herzlich willkommen in unserem Stream. Der Timo ist da. Hallo. Hallo, Timo. Hallo. Hallo, Mutter. Hey, wie heißt das da? Twitch Alerts, gell? Hey Pascal. Regenbogenclub. Wir sind Regenbogen-Gang. Das wäre ein geiler kleiner Name, Mann. Sag es. Nein. Nein, nicht wirklich. Nein. Definitiv nicht. Und der Unicorn Clan? Oh Ja, yes. definitiv. Definitiv nicht. Meine Unicorns of Love. Also die Unicorns of Love gibt's ja nicht. Aber haben wir das auch. Oder Defcon 1. Sorry. Defcon 1. Das ist auch etwas. Nein. Ey, ich habe schon lange nicht mehr Battlefield gespielt, hey. Schon frustrierend. Niemand von euch hat mehr Battlefield gespielt. Ja. Niemand mehr. Das ist schon krass irgendwie. Aber es hat im Fall, glaube ich, ein Patch gegeben heute. Ja, jetzt neue Map hat es gegeben, irgendetwas. Aber ich glaube. Oh, jetzt ist rausgegangen. Es ist nicht mehr im Streamen. Ja, auf wen warten wir eigentlich? Keine Ahnung, Mann. Ich habe gerade vier Leute, die zuschauen. Komm, fangen wir an. Erst läuft euch, Mann. Warte, jetzt ist rein. Also. Aber ich liebe euch alle. Ja, ist sicher der Dings, der, wie heisst der, der Nils. Es ist im Twitch, nicht im YouTube. Ah, im YouTube. Im Twitch? Hello guys. Die können sie nicht gucken. Welcome to Windows XP. Gehen da nicht zeigen. Die Los. können nicht zeigen. Dun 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 dun. Was können nicht Zeit aufheben? Hello. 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 Why we play on locker? Ich Why seh. we play on locker? I don't know. Why we play on locker? Schon gut. Hello. Hello. Das Clan, wo sind der Pascal? Oh, haben wir schon lange nicht mehr gespielt. Schon lange nicht mehr Hallo, ich gespielt. nehme jetzt auch mal auf. Hallo zusammen. Ich nehme jetzt- Schwul. Ich habe keine Kollegen. Ich heiße Timo, ich suche Kollegen. Ich heiße Adrian und stehe jetzt dann vom Team, weil er mich aus Versehen verschießt. Ey, gib mir den Glas. Gib mir den Glas. Wieso hast du keine Ahnung mit dem Warum ich? Yes. Mit dem Glanz. Ja, keine Ahnung. Der Glanz. Er schiebt die Scheibe putzen. Ist das so? Mein Geld geht über. Ja, sorry, gell. Einfach nur mit dir. Hat's noch angefangen? Wer ist das? Pfeifen. Wer rechts der Pascal? Guten Tag. Find the biohazard container location. So. Es ist schon krass. Nicht drinnen. Okay. Es ist schon krass, du siehst ja all Sachen. Es ist schon. Nature abonnieren. Ich Nature einfach gespielt jetzt, du meinst. abonnieren. Du nimmst das fucking. Ah, nein. Nature on YouTube. Ja, von Level 16. Ja. Nature on YouTube. 102, 69, 66, 13. Krass. Oh my. Also, wir dürfen nicht verlieren. Ja, so ist Dann es. klick erst Dislike. 10 seconds before insertion. Geiles Versteck, Pascal. LOL. 5 seconds. Ja, dann schau du. Ah, fuck, man. So, bei Pascal mal ein bisschen spotten. Kannst nicht. Ich habe einen Shot genommen, scheiße. Da, ich gehe Hauptding sehen. Hey, ich brauche einen von euch. Komm her. Moment. Komm her. Komm her. Komm her. Tönt bitte schauen, wenn sie reinkommen, ich kann durch die Fenster eben durchschiessen. Ich kann es kaputt Ah machen. nein, wirklich. Was macht er mit der Granate in der Hand? Wer ist eigentlich? Wie ist da eure Katze haben? Du, Achtung, C4. Warte, geh weg, weißt du von mir? Ui, ich hätte dich jetzt schief verschossen. Hast du ihn betroffen? Windows XP. Fuck, Nein. jetzt habe ich sie losgelassen. Scheiße. Ich mach auf. Warte, das? Achtung, da im Raum ist einer. Ja, ist gut. Mach drauf, Oh Mann. Gott, schlechtester Sledge ever. Nein, ich habe Angst, ich will dort im Raum. Gut, einen habe ich. Los, Adrian. Zeig, wer du bist. Der ist durch. Der ist tot, ich habe ihn schon umgebracht. Ja, zeig ihm. Warte, das? Alter, das Sledge ist behindert, Mann. Er ist gerade in der Ecke, er ist gerade in der Ecke, er ist gerade in der Ecke. Sledge, schaffst du es? Er ist gerade in der Ecke, er ist gerade in der Ecke. Du schau sicher, oder? Lass ihn nicht umbringen. Ist eigentlich Geisel? Ja. Bereich sicher, nein, nein. Nein, ist bereit. Mach mal auf dort, warte, das? Ich sehe ihn rein. Alter, ja, Ey, der kassiert. ist drauf, Mann. No shit, das ist er auch. Alter, ich will da... Ich bin umgebracht worden von einem. Von draussen. Securing the container once the threat is Warte einfach hin, look. Von draussen. Aber es geht ja gar nicht. Double Kill! Mein Assist! Schön, ist es. Look, wie Super. er rusht. Er wird den Kill. Look, wie er rusht. Er will den, Mann! Er will den! Schau mal, ich habe einfach so keinen Bock mehr auf Zielen, Alter. Ich will einfach den Kill. No scope. Der scheiß Ziel, das ist ein Rainbow, Mann. Pascal, mir wieder mal Dings am Klauen. Nein, ist okay, ist okay. Du spielst sonst nie DLC Operator. Korrekt mit 3. Ja, extra Computer-Style. Ja, weißt du, das 3 und das E ist ja nicht weit weg, gell? Nein. Ich bin farbenblind, darum kann ich das nicht unterscheiden. Nein. Ja, das stimmt, Timo, schieb mal Boy. Ey, oh, ich komm. Das ist... Zum Glück hat die P90 ein scheiß grosses Magazin, Alter, ich schwör. Ah, ja. Ich muss euch zeigen, wie man Whirlpool schreibt. 5 seconds left. Kann ich mir da schnell aufmachen? Look, alle gehen go. Oh mein Gott. Gerumm. Ah, ich komm auch. Was machst du? Nein! Lass das! Nein! Mach ihn nicht zu! Du bist so ein Wichser! Da kommen jetzt rein. Ah, Mann. Oh, sie da vorne. Ja, hab ich gerade erst. Oder? Oh shit, boy! Boy. Nein! Shit, boy! Ah, ich bin 180. Ah, das ist da. Lernen von mir. Zuerst mal den Boden verstärken. Nein, weißt du jetzt, wie das auch. Der Dings ist auch gebracht worden vom Gleichen. Wieso? Komm, zeig's allen, Mann. Ja, ich zeig's allen. Look, wo der hängt. Ich markiere jetzt ein bisschen. Ey, hast du eigentlich deine Traps ausgleich? Ja. Ja. Achtung, hinter dir! Ah, der kann gar nicht öffnen. Du Idiot! Du, welcher Vollidiot hat eigentlich die Hedge da verstärkt? Ich? Er kann gar nicht durchschiessen. Ja, ich bin aber gerade angehittet worden, das ist das Problem. Wie bist du jetzt umgebracht worden? Wie bist du gestorben? Sie 1 gegen 5. Also ich bin angehittet worden von hinten, darum bin ich nicht weg. Wie bist du gestorben? Da hast du mich, du hast sowieso verloren. Bitch, fight! Ich schaff das! Nigger, du bist so weit weg vom Objective. Ja, Ja. ja, komm, ja, gib's ihm, komm. Okay. Fuck, ich Links, ja, tschüss! Nein, links! Nein! Nein! Yes, Timo! Pizza is the fucking shit, man. Fuck, du bist ist das ein Bug da? Ah, der ist Ja, wir haben es alle auch gesehen, du bist nicht alleine gewesen. Cool, Digga. Entschuldigung, meine Welt, Boah, ein Hacker, Alter. Alle Hacker, okay. Ey, alle haben schon gekillt, ist du dich? Ah, schon weg, ich nehme jetzt nicht den Fuse. Ah, der zweite Blitz. Was, du bist der zweite Blitz? Gmail. Pascal.penis. Gima. Das hat ein Kunde mir mal so geschrieben. Gmail. Was, Pascal.penis? Nein, Gmail. Nein, so. So ohne Ö, aber. Möse, Timo, Möse. Gespottet, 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 gespottet. Ich glaube einfach, komm wieder durch am Spiel. Was? Ich hab gesagt, ich bin der Noob, ich bin Zweiter. Also, Wann ist das? ist das meine Nummer gewesen? Nein, nein. Was macht der Windows XP? Zwei. Keine Ahnung, nicht verdammt ist. Wow, die Pik hat übrigens. Ah, wirklich? No shit! Granat da. Windows mehr, gerade mächtige Fresse oder so. Ja, Mann. Achtung, vorne ist der Ja, ist mir aufgefallen. Boy! Haben wir einen Dog? Sledge, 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 Sledge! Macht auf! What happened? Oh, Macht auf! Oh fuck, ist Granat! Oh. Scheiße, Nigger! Lag Bobby! Ach, da mal! Macht auf, mach auf! Keine Granate! Okay, what? Alter, er ist drin, Mann. Ich schwöre, Mann. Was machst du mit dem Handy? Mach da auf! Mach auf! Fuck, fuck, fuck. Er ist ein Retard. Oh Mann. Weißt du, Mister? Ah, fuck, Mann! Ja, Mann. Ja, komm mal wegrennen vom Gas, Mann. Warte. Ja, halt nicht so. Oh, nice XP, nice XP. Nice XP. Nice XP, ja. Warte. Hey, geh mal weg, Elida. Elida, geh weg. Elida, geh weg. Machst du? Witz da, Ah, ja. So nicht fair. Ja, was machst Wo sind sie eigentlich? du? Warte. Nein, random oh, Valkyrie da oben. Ah, Valkyrie da oben. scheiß Noob, Alter. Ah, oh, nein! Nein, ich glaub, warte noch. Was machst du? Was Valkyrie macht, Alter. Ich sage, Das ist scheiße. Das ist ein scheiße Fair, Mann, ey. Boah, fuck, das ist ein Hardstyle hier. Ah, Oh, der XP, Mann. ich kann da fucking gleichzeitig konzentrieren. So, wer von euch hat mich gekillt? Wer von euch hat mich gekillt? Pascal. Schön, dich kennenzulernen. Ich kann den Doc. Boah, ich glaube, seine Mutter ist doch crashed. Welche Waffe meinst du ist gut? Die Lido? So ein Fair. Welche Waffe? M870 oder... Ja, Mann! M870 oder 416? 460, der Karabiner. 420. Elido. Pascal. Siehst du, wie es lag? Mit extra gegeben. Mich like niemand. So, was macht der halt? Ey, es hat eine Rüstung im Fall. Es hat einfach eine Rüstung. Es hat eine Rüstung. Hallo. Ja, danke, Mann. Oder so grün. Ja, weißt du. Nein, er hat sie noch bekommen. Ja, hallo, er hat das richtig weggeschossen, fast. Oh, fuck. Mich, ja, ich hab jetzt. Okay, jetzt muss ich schon. Was soll das sein? Jetzt muss ich schon. Hast du keine Rüstung mehr für mich, oder was? Nein, für mich auch nicht. RIP, Bro. Alles weggemacht. So ein Wichser, weißt Ich du. geh voll ab. Er hat die Rüstung sogar nicht bekommen, der Pisser. Ja, hallo? Du hast mir wieder wegfetzen. Das ist sowieso Pisser. Ich kill euch nachher alle ein. Sind wir ruhig. Also, all meine Zuschauer. Ich weiß nicht mal, ob da noch jemand ist. Wir machen das jetzt. Oh! Oh, ah, Du der bist wurscht. Du bist scheiße. Ah, dann bist du echt scheiße, okay. Hast du doch gesagt. Even though you made a kill. Scheiße. Scheiße. Oh, wer ist das dort am Boden? Witze. Du bist doch nicht tot. Da, dort willst du nicht, ist gut, dort willst du nicht. Und 98 ist mutig. Der hab ich. Nein, fuck, ich hab zu früh gemacht. Alter, was ist das für ein Aim? Alter, ich nicht, was ist das? Scheiß Fresse, Alter. Weißt du schon, oder? Von wem? Von wem? Da, Kapkan fallen. Auf Kopfhöhe, Ah, da dass kann man jeder fett sieht. sein. Das ist wohl ein scheiß Aim, Alter. Nein! Hast du den nicht gesehen? Team, ich fick dich jetzt gerade mal. Achtung, ey, er fickt dich jetzt gerade. Aber ich hab den wirklich schon vorher gesehen. Ich kann nicht. Schön. Hast du zwei Kills? Ja, gut. Sind wir ruhig! Nicht dazu zählen, nur wie du nur gebracht hast. Ich bin zweimal Team. Sind wir ruhig! Timo, hör mal die Fresse! Krass, Simon. Timo, du bist schon laut. Mute. Einer kommt mit Ah. Drohne, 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 Was, Drohne, Drohne? Drohne, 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 Oh, Drohne, Drohne, Drohne. Drohne, Drohne. Der 95 ist der fucking Camp. The fuck, man, wo kommt der Scheiß Ton? Neo Citron Werbung kann ich grad. Twitch. Ah ja. Ich weiß nicht, ob du monetarisiert bist. Ich weiß nicht, wie es geht. Ich schwöre. Alter, ich bin zu sad, man, der Ding ist tot. Pascal, ja, jetzt hast du mich gegeben. Ah, Okay. Arne! hast du ihn nicht gesehen? Doch, der eine hat ich gehört. Achtung, wenn du runtergehst. Was gesehen, ich kann nicht. Warte, ich kann's dir sagen. Krigo, warte, ist niemand dort, ist niemand dort. Bleib echt dort, wo du bist. Du hast es vorher zugegeben. Sind so gut. Weißt du noch? Schau. Kommt gerade einer, kommt gerade einer. Was haben sie falsch geschrieben? System Error, was haben sie geschrieben? Crashed. Du kannst gleich wieder schieben, Mann. So, mit wem kann man am besten Teamkills machen? Ich soll kill dich kann. Wenn der nicht spielt. Du musst einen, der das C4 hat, Timo. Schieß grad C4 da. Wieso geb ich ihm nur Tipps? Ich kill niemand von euch, hängt bitte. Ich schwör. Hör drauf, hör drauf, hör drauf, hör drauf. Hör auf, hör auf, hör auf, hör auf, hör auf, hör auf, hör auf. Kein Scheiß. Ey, mach keinen Scheiß, ey. Ist da. Scheiße, ja. Die Hose. Adrian, mach keinen Scheiß, du bist Okay. nach Teamkills. Ich mach doch immer die 10 Punkte. Kann mich jemand wieder Nein, ich bin nicht damit. Aber ruf dich noch ein bisschen. Warte, Adrian! Okay, Timo, ab Adrian! mach das so nicht mehr. Ja genau, sicher, ja. Hör auf, Sprichst du? hör auf, hör auf, hör auf, kein Scheiß. C4, Mann. So ein Scheiß. Mach keinen Scheiß, Pascal, ich sag's dir. Eure Michis. Da vorne ist einer. Wo, markier. Wo, markier, Mann. Markier, Mann. Ich kann nicht mehr raus, ich bin voll eingeklemmt da. Ja, ist eigentlich mal hätte. Ist ein Auto oben? Ich weiß nicht, wo es ist. Wer ist da oben? Ah, Mann. Ich bin oben. Ein Video, Mann. Wie ist das? Also wie ist das? Sind wir ruhig, sind wir ruhig. Ja. Kennst du jemanden? Nein. Ja, doch, da unten ist einer, gerade unten. Zwei, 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 Links zwei. oder rechts? Links Beide oder rechts? Seiten, beide Seiten. Gut, ich kann links. Du musst rechts machen. Wo rechts? Das ist erst draussen im Sniper im Fall, gell? Das kennst du noch mehr, oder? Ja, vorne ist der Ding. Ab vorne ist der Ding, ja. Der Sledge. Warte, ich kann markieren, markieren. Blackbeard Gut, kommt. er ist da vorbeigelaufen. Tschüss, Mann! Nein, Elida, nein! Go lieber. Nein, Elida, nein. Es ist von einem Sniper, gell? Nur so zum Sagen. Ja, gerade. Elida. Sniper. Nein! Oh, Lido, Mann, so schlecht, Mann. Ich hab extra nichts gesagt. Achtung, bleib so dort, wo du bist. Bleib so, wo du bist. Was, so ein Noob. Der scheiß Sniper mal wirklich. Nuss, scheiße. Wieso spielt der Sniper? Also, ups. Ich bin so scheiße. Jo. Ich bin nicht mal Letzter, Alter. Schäm dich, Pascal. Schäm dich einfach. Ich bin viermal Teamkill. Der war schon, Jungs. Ah, shit, nein, ist gut. Weißt du, so bin ich Letzter, weil ich zwar ein Team, weil ich ein Teamkill gemacht habe. Ja, ich kann zwei. Hi. Ja, ich bin dreimal verreckt von euch. Verdammt, Wichser. Das ist Aber ja, hör das das auf. geht. Das ist das eh gewesen, Timo. Ja, Mann, ich kann nur so sehr auf dich zählen. Ey, Ich auch. fickt euch. Ja, ich kann nicht nur will down, das ist Spaß und ich hätte Pascal geschossen. Haha. Nein, und ich habe eigentlich das Visier gewechselt und habe gemeint, mit der linken Maustaste kann ich das Visier wechseln. Aber irgendwie ist es nicht so gewesen. Und dann habe ich... Nein, einmal killen. Jemand von euch darf ich noch killen. Nein, das ist nicht. Du musst gerade auf Fresse geben, schon. Ist mir scheißegal, jemand von euch kill jetzt. Ich gebe dir. Wenn du sagst, kill mich, okay, ja. Nein. Okay, ich kill niemand dich. Nein! Nein! Also komm ich nicht raus da, komm ich nicht raus. Raus. Return to menu. Ah, Return to Scheiße, menu. Mann. Ah Mann, warte das. Wieso machen die das? Ich kann denken, Ah, warte. Also ich schicke eine Einladung. Du hast gar nicht gedacht, du Missgeburt. Ich schicke eine Einladung. dort geklickt. Ja, aber- Aber bei mir hat es eigentlich nur zwei Anzeigen. Ja. Ja. Darum ist- Nur eine. Komm rein, komm. Timo, Timo, komm, Timo. Ja, ich muss mich schon einladen. Ja, ich meine, dich sicher jetzt jeder schon eingeladen. Nein, noch niemand hat mich eingeladen. Ich bin so. Welche Zeit? Ja, jetzt auf einmal plötzlich. Ja, ich stick mit ihm. Oh, Wichsers. Ich hab schon gesagt, nicht Drogen, Mann. Oh nein, Mann. Das ist Nein. Smoker, oder? Nein, Schrank. Nein, das ist nicht fair. Oh, dem Rank kann ich auch nicht Ja, killen. am Dummzeug ist fertig, man, cool, ja. Also, können kann schon. Ah, eben. Also, du Gut. darfst nicht. Du darfst auch im normalen Modus nicht. Ja, gell. Darfst du auch nicht. Ich zuerst wiederbeleben und Hoffnungen machen, nachher ich kill. Ey, machen wir jetzt wirklich ranked? Ja, willst du ein bisschen trollen, oder? Also, komm. Nein, ist schon gut. Nein, ich will trollen. Und zwar euch. Was? Ui. Ich schwöre, ich kill dich. Nein. Niemand darf mich mehr killen. Also, machen wir wie gestern. Schlussendlich gibt es ein Free for All, das wäre auch geil. Das ist Free for All. Irgendeiner hat noch 100, Windows Vista, schau, jetzt hat noch 100% mehr, schau mal. Wow. Ja, wir brauchen ihn, ja. Eben. Ohne mich. Thanks, Vista. Jetzt. Theoretisch gesehen könnte jedem von unserem Team könnte einmal Teamkill machen und Team halten würde nicht passieren. Sorry. Eben, kannst du downen. Theoretisch. Kommt der Phase für einen Operator nicht. Oh, schau, jetzt nimmt er Platz. Ja, jetzt. Ich war am anderen Ort, dass ich und Sniper dann weggewichst. Also macht es jetzt so, jeder muss einzeln reingehen. Und ja, die anderen warten draussen. Machen wir so, niemand darf mich Okay. Ja, der Timo geht als erstes, weil er der Sniper ist. Vorher Wichser. Doch. Ich glaube, wir machen die Straße. Müssen wir rushen? Mach, ja. Jeder hat eine Vollgas rushen. Vollgas. Also ich bin das Letzte, ich gehe nach voraus. Rushen, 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 rushen. Rush. Mit der... Wow! Nein, er ist twitcht, Ronald. Ich muss mich verpissen, sonst bin ich nicht am Arsch. Hallo, ich bin hinter dir. Ade. Hey, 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 hey. Die sind- Oh. Nein! What the? Es ist voll auf dem Video. Wichser. So, herzlich willkommen, zweite Zuschauer. Hure so verpissen. Da sind's, im grossen Raum da. Schreib in Twitch-Text mit dem. Ich mach jetzt Schreib mal im Chat, wenn du auch findest, dass Vista scheiße ist. Schau, alle sind da. Ven acá, ¿por qué tú no fuiste a Francia? Also, wer fängt an? Los! Scheiße, Pickers. Okay, scheiße auf Pickers. Also, dem alle rushen. Ja, Ja, machen dir das mal. aufmachen dann. Ah, wir sind drei, ja. Da aufmachen, Pascal, Pascal, Pascal. Okay. So, Ich da. nicht. Wieso hast du nicht? Also, mach eine da noch, eine da noch, eine. Sorry. Natürlich, ich sterb wieder. Du bist so ein so. Ohne Spaß. Fick dich in den Arsch. Fick dich in den Arsch. Fick dich. Du Ah, Wichser. da bist einer, da bist einer. Da bist Verdammter Wichser, Mann. Es laut nach uns. Wow. Du bist so ein Wichser, ohne Spaß. Verdammter vorher Wichser. Scheiße. Weißt du, ich hätte dich locker können killen, aber ich bin so nicht. Oh mein Gott, okay, jetzt langt's. Nein, wir sind nur rushen, oder? Nein, Fresse. Jetzt langt's. Rush in, Mann, du hast eh keine Chance. Du bist ja Ja, ich find zuerst mal den Namen raus. Du musst ja ablenken. Ja, wo ist der andere? Oben. So kurz vor dem Maze, komm jetzt. Come on. Arschloch, wieder haben wir. Wenn er oben ist, Dann kannst du einfach geht Bereich sicher, aber ich weiß nicht, ob er oben ist. Lass mal die Kamera so, lass sie mal so, ja. Eben, ich bin jetzt am Versuchen zu platzieren. Da, hinten, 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 hinten. Warte, er ist hinten rechts. Wenn du reingehst, hinten. Dort hinten am Schild. Nein! Du bist im Bereich sicher. Scheiße. Irgendjemand hat den Timo gekillt. Ich Ich kann nicht aussehen, ich kann gedacht, wenn gehst nicht. Dann gehst du nicht. Ja. Ich bin da wieder raschen. Ja. Ah gut, das Verteidiger kannst du. Oh, wisst damit du schon. Ach, kann man. Toll. Wer ist der Mann? Der ist noch geil. Wer ist der Mann? Ich tu einfach den Takancha. Tachanka. Wir sind alle Mönche, Siebki. Hurti, Hurti. Komm, ich will mal barrikadieren. Wieso nicht? Ja, aber alles Rush vorne. Wieso geht's da nicht auf? So behindert. Du bist so schlecht, du kannst es nicht mehr aufmachen. Flag. 10 seconds remaining. Hoi. Bring der Team um mit seinen eigenen Waffen, Mann. Hoi. Adrian, was soll das? Mach ja gar nicht, Mann. Aha, ja. Ja, schließ mich aus. Hey, hör auf, Mann. Hoi. Die ganze, hä? Scheiß Gefühl, wenn man so in. Oh, weiß weg. man, scheiß Gefühl, wenn man weiß, man stirbt jetzt den gerade. Du stirbst jetzt nicht. Tio, Oh. der Wichser, Alter. Oh, Scheiße. Wichser. Ja, oder? Tio, Alter. Ich bin vergewaltigt, Alter. Timo, Warte, ich versteck mich hinter dir. Timo, fick dich. Alter. Alter, nein! Nein, bist du, Alter! Oh, sorry. Das ist ein sehr Stelle umbringen. Oh, ich bin so fieses Mann. Timo, der Bruder. Nicht länger als Was? Ich bin vom WC. Sie sind schon. Last operator standing. Super, super. Ey, beste Einsatzteam ist immer. Machen dir, Mann. Ich schwör. Was hast du gemacht? Ich bin dort hängen geblieben. Was ist das für ein hässlicher Loch, Mann? Ja, ich kann nicht verstehen. Also, Der Pass. Was ich? Du bist mit angeschossen in deiner Wand. Nein, das bin nicht ich gewesen, das war Timo gewesen. Ja, eigentlich schon. Scheiße. Das stimmt, stimmt. Ich meine eigentlich. So, jetzt darf ich dich nochmal killen. Nein, du bist nicht. Doch, Ich schwöre, ich mach mich nicht. mit einem Todesschuss. Mein Waffe ist zum Killen geworden. Okay. Ich meine zum Streicheln. Krass. Also ich glaube, der Team ist, ich kann bereit gemacht. Locate the biohazard. Nein, du hast gar nichts. Ah nein, der Pascal muss ich noch. Der hat mich jetzt auch schon zweimal gekillt. Das stimmt gar nicht. Ich wollte die Wand schiessen und dann bist du da gewesen. Boah, du bist so. Ah, Mann. Ah Mann. Was Mann? B Mann. Da oben. Ja. Insertion in 10 seconds. Komplett verloren. 5 seconds. Biohazard container location unknown. Find the biohazard container. Der Lieder, der drunter kommt, kann mir das jemand erklären? Nein, was? Verdammt. Gefickt dich, Alter. Gefickt alles, was du kannst. Ey, du bist gekickt worden. Verdammt so. Verdammt so. Ich geht's so. So ein Wichser. Wieso schon wieder mich? Wer ist jetzt gekickt worden? Da, Adrian. Oh Mann. Wichser. Da kannst du dir einen Mission gehen. Bitch, please. Bist du leise? Boah, er hat gewonnen. Geil, nochmal eine Chance und den Pass okay. Nein! Nein, Timo, nein! Ja, Adrian, geh mal auf Twitch-Channel, Mann. Mach mal aus dieser Zahl ein 3. Ohne Klick, geiler Spaß. Seit du 3 Klicks hast, bist du so abgehoben. Ja. Twitch Channel. Ja, Mann. Twitch. Vortacke. Nicht? Hast du 30? We need to protect the biohazard container. Nein, was? Ah, Mann, wieso nicht? Es ist eh schon vorbei. Ach, Oh nein, Mann. Oh nein. Ja. Pause-Modus nehmen. Was hab ich? Das passt nicht, passen wir das nicht? Nein! Oh, warte, warte, lass sie, Ohne helfen! lass sie, warte, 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 warte. Was haben wir um mich herum? Warte, die andere rushen jetzt gerade, warte. Alter, gib mir... Warte, die andere rushen, warte. Bitte da. Bitte Dog, Dog. Dog, Mann. Gib mir bitte. Da kommt. Warte, ich bin... Nein! Ich hab grad direkt meine Pistole ausgerüstet. Fuck me! Genau. So ein Wichser. The biohazard container. Das ist Blackbeard und nicht. They've ceased attempting to secure Fuck, ich hab grad direkt meine Pistole ausgerüstet. Genau, wir schießen mich einfach an. Mission failed. All friendlies were eliminated. Bisschen beschissen. Oh, unglaublich. Was für ein Scheiß. So. Also, was machen wir für einen Modus? Hä? Normal weiterspielen. Den Pascal töten. Ja. Ich habe eh geladen. Nein, ist nicht mehr lustig. Ich hab mich jede Runde jetzt gekillt, Mann. Nein, das stimmt gar nicht, Timo. Du bist selbst verantwortlich. Ja, genau. Du bist gerannt und hast den Kopf angeschlagen, okay? Aha. Sind wir alle drin? Easy läufst. Ja, ich fresse, du bist tot. Nein, ich mach jetzt ohne Kill wirklich nicht. Ja. Ohne Kill. Ich bin nicht da vielleicht. Tut mir leid für das langweilige Spiel, mein eigener Zuschauer. Was mit einem Zuschauer, Mann? Das bin ich. Oi, wie geht's? Mit Werbung genau. So. Der Pascal hat's noch einmal verdient, nachher hör ich auf. Nein. Was könnte das Kill ich nicht? Dann kill ich dich auch noch. Was? Ein Crusher. Voll Gas Russia. Ich mach Double Kill. Schreib mal. Bevor du kill, kill ich dich. Du lustig. Ich weiß. Schau, ey, wisst ihr, schau, jeder hasst immer den Wisst. Ja, ich schwöre. Böse. Jedes Mal, Mann. Also, Ey, Timo. Emilium, oder wie das geheißen hat. Millennium. ME. Das nächste. Ist das nicht ME? Ist das Linux? Ja, aber dann eins, wo Linux ist. Find the biohazard container. Also, wir schicken dich, Timo, wir schicken dich zuerst rein. Ich kann euch alle nicht mehr gerne, Alter. Ich komme ab heute nicht mehr online. Ich spiele nur noch Minecraft und mache einen eigenen YouTube-Channel. Bin Multimillionär. Ah, hast du schon. Timos Minecraft Channel. Ist geil. Ist schon wieder. Ja, die haben noch nicht getroffen, ey. Nein, die treffen mich. Das ist dann nicht. 10 seconds. Ja, jetzt kommt der Video auch noch, schau mal. Jetzt der Lied, oder? Hat's jetzt auch nicht gesehen. Ich habe alles gespottet, die Wichser. Hure. Schau die Punkte. Dun, dun, dun. Der Wichser hat dich probiert umbringen, Pascal. Wie kannst du ein Soul rushen, Pascal? Schau, du bist hure langsam. Ich krieche und bin schneller. Wo, rushen? Ich bin da! Der Timo fetzt dich ab, Mann. Du schaust Ja, ich hab's gemerkt. Oh, Pascal. Bist du drinnen? Ran, Pascal. Ah, Ich bin tot. so verdient. Wer ist denn das für mich? Der Schild? Der Schild ist der Dings. So. Ja. Ich kann ohne Grund am Anfang. Da oben ist einer. Sch. Was bist du? Hör auf, Mann! Alter, kleiner Bastard, Alter. Eine 5 HP. Gang rein, Timo, mit dem Schild. Komm, geh rein. Dafür bist du da. Die andere Seite ist auch noch. Oh, Mann. Oh, Mann, ey. Ja, das kommt gut. Rechts, rechts, Elida. Was machst du? Ich kann nicht wissen wo, Mann. Hä, das ist doch... Ah, das ist ein Doc gewesen, Mann. Er hat sich zusammen wieder aufgelesen. Aufgelassen. Schau das! Ah, das ist lustig. Und 27er. Ah. Hä, wo ist der Gas? Ich kann 2 Kills, haben sie gewusst. Unglaublich. Darf ich jetzt auch mal wissen? Ja, Mann. Timo, der Schwan. Ich hasse das. Okay, der Pascal. Nein, der Pascal macht's mir immer kaputt. Ich mach's nicht kaputt. Ja. Ja. Mach da mal noch zu. Ja. Oh sorry, ich wollte auf die Drohne schiessen. Ich hasse dich. Wieso soll ich nur noch so Sorry, ich gegen habe glauben? mir das in der Brust geguckt. Heil mich. Nein, Mann, fick dich. Alter, ich hab wirklich wieder auf die Drohne schiessen. Wie viel Leben hast du? 39. Ich seh's oben dran im Phalanx, gell? Es langt. Super, ja, aber das Es langt. Nein! Wer hat mich jetzt umgebracht? Sollte mich gewinnen. Wo? Wo? Ah, Mann. Keine Ahnung, der Ding sind umgebracht. Haupteingang. Oh Mann. Ah, ja. Was soll das, Timo? Hör auf jetzt! Es ist nicht mehr lustig. Timo, es ist nicht mehr lustig. Fickt euch alle, Alter. Ja, es ist wirklich nicht lustig. Ja, ich darf mich die ganze Zeit killen. Nein! Oh, da ist ein Schild. Oh, ich habe ein Schild gefunden. Oh, lieb, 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 lieb. Da ist Schild. Er liegt vor dir. Links wäre Schild, aber okay. Lade, nein, Mann, was machst du? Was? Ich kann nicht wollen... Ja, wieso hast du das nicht früher gemacht? Ja, wieso, was denkst du, wieso einer down ist? Ah? Ich meine, wenn du überdownst, dann gehst du nicht. Warte, sind wir ruhig, sind wir ruhig, sind wir ruhig. Jesus Christ, hinter mir. Irgendwo ist einer reingekumpelt. Hoppe. Mein Loch, das ist mein Loch. Komm zu mir. Nein, willst du mich verarschen? Mit der Twitch-Drohne. Er fused, geh weg, bist du, geh weg, er fused. Ist okay, jetzt ist Dings drin. Ah, ist schwur okay. Hä? Er wäre nicht gestorben. Nein. Ist wirklich liegen geblieben. Ah, ist nicht mehr lustig, sag ich jetzt auch. Ich gar nicht mehr lustig. Genau, ein bisschen, dort ist irgendwo. Nimm deine Shotgun für. Ich spiele jetzt an dem Laptop Minecraft. Ich komm schon so weit. Scheiße. Was machst du da? Laptop Minecraft spielen. Look, Da. Weißt du, was genau dort oben passiert ist? Bist du verreckt? Was machst du? Wieso? Ich bin so ziellos. Timo, komm auf die andere Seite. Wieso bin ich jetzt gestorben? Hat er gesehen, wo ich bin? Ja, glaub ja. Du bist gestorben. Wie Scheiße. Er hat sich meine Füße gesehen. Ist ihm auch gestorben? Ja, Scheiße. Das läuft so ja nicht, man. Nur gestorben, bin ich halt. Ja, der Nintendo Nils ist im Gegnerteam, ist sicher. Ah, Timo ist nicht lustig. What the fuck? What the fuck? Aggression vom Adrian. Ich hab keinen Bock mehr auf euch. Wer ist denn jetzt da auf der Curry, oder? Ja, alle miteinander. Einfach der Nintendo Nils, Mann. Das ist eh der Nils von unserem Shop. Ja, weißt du, jetzt finde ich das lustig, du bist so eine Missgeburt. Sag's ihm, Mann. Du bist so eine Missgeburt. Ohne Spaß. So eine richtige Missgeburt. Simon, bist du dumm? So, Pascal, wann steigt da deine Landparty? Eine Lernparty oder Lern? Lernparty. Wer ist alles eingeladen hier? Nur du, Mann. Oh Mann. Was? Nein, da ist Ich hab's jetzt dem Nils geschickt, weil ich cool bin. Ice Cream. Den Namen wird immer später. Fickt euch alle, Mann. So, wieso haben wir das denn gemacht? Keine Ahnung. Du bist auf die Welt gekommen. Was haben wir denn jemals gemacht? Das ist einfach nicht so. Voll asozial. Wer zieht was ab? Okay, Ich zieh den Adrian ab. Okay. Der Schwule. Nein, nicht so. Ah, Immer noch okay. du siehst. Was jetzt? Hure Therapiestunde da, Mann. Okay. Schön für dich. Ah, dass Kuchi, du- ja. Wow! Ja, Rico, du bist irgendwie hure leisig, Mann. Kuchi! Ja, jetzt. Hey, was sind's? Das gehörst einfach so. Oh, geil. Los. Ah, Russia. Okay. Hey, ja, nee, ich bin das doch. Was das? Wo bist du? Emmy? Was das? Was? Oh Mann. Vista, probier's gar nicht. Hör auf, Vista. Ist so gut. Ich mach gar nicht. Oh! Ja, sind sie in der Küche? Ja, komm, ich lenk sie ab. Hure Mann! Der Hurensohn. Was steht? You got it. Ist, dort links. Pascal, Pascal, Pascal! Links, Adrian, links! Oh my fucking gosh. Oh, zum Glück. Ja, ich hab gesagt, was? Musst du das schauen? Schau das an. Schau den Killer, schau den Killer. Schau, zuerst getroffen. So, ah, dort, okay. Ja. Ich bin richtig. Der treffen sie. Aimbot triggered. Also mit Rush gewinnen wir, das ist traurig. Du bist Das ganze Leben ist traurig. Scheiße, dumm. Ist schlimmer als ich und der Muja. Hey, hey, ich tue jetzt mal das Wochenende mit dem Team und dem Adrian, und ich mal am organisieren. So ein Überraschungswochenende. Ja. Und das ist In der Pause, ja. Und Laser Tag spielen. Und dann fickt der hat Das nicht tut aber in der nicht weh. Hand. Wisst ihr, was machst du? Hör auf uns da, überleg gut. Mach Kameras, mach Kameras. Ich schiesse euch nie ab. Solange ihr mich nicht berührt. Oder hast du mich berührt, sorry. Du auch, du hast mich auch berührt. Sorry, ich muss. So witzig. Ah, so schon. Wow, scheiß Twitch-Drohne, verdammte. Wisst ihr, das ist nicht so laufen zum Chris, oder? Da, Kamera Ja. dich, Mann. Ah, Scheiße! Das ist der vollste Laufkamera mit. Ja, genau. Ist egal. Was machen Sie? Oh, das ist ihm gefallen. Explosion. Hör auf. Warte, ich jetzt muss schauen, dass der richtige Knopf ist. Allahu Akbar. Deploying nitro cell. Wie gesagt, ich fetze dir jetzt wirklich im Kopf, wenn noch einmal das C4. Wo sind die da oben? Ja, das ist vorbei. Du kleine. Ist dann bist du ein Vollidiot, wirklich. Weißt du das eigentlich? Wieso? Los geht's. Enjoy. Gut, holen. Wo sind's? Nicht. Wo sind sie gewesen? Okay. Der letzte Stein drin, aber. Oh Mann! Sehr schön. Ah Mann, ich soll wieso ist jetzt nicht vorher nicht helfen. Irgendjemand vorher hat ihn noch down, ne? Ja, ich. Einer hat ihn down, ja. Der andere hat ihn down, hat ihn umgebracht. Also ich denke, 6 Kills. Ja, genau gesagt. Wenn nicht abgekommen sind, aber ich kann 6 Kills eigentlich. Schön für dich. Und wieso? Weil ich ihn interrogated habe. Ich will nicht abgehoben sein. Also das zählt nicht. Wer hat einen Soldat? Dafür müssen wir dich schon bringen, Mann. Ich kann Minecraft stille gewesen. Das Schild beschützt mich. Okay, danke, das ist mir auch. Ah, ich kann nicht mehr Medi geben. Oh Mann, Alter, yeah. Bist du ab? What happened? Timo manchmal. Der Nils ist die Bombe gefunden. Ich habe schon geschrieben. Sorry. Ah, Mann! Weiß ich nicht, lass Rigo! Rigo! Danke dir. Entschuldigung. Sehr gut. Ja. Dann bitte wieder so ein Kill. Hey, alle Fenster sind offen da oben. Ich weiß. Ich hab den gleich wieder umgebracht. Hör auf! Hör auf, Timo! Mit verstärken. Achtung! EMP. Ey! Sorry. Timo! Ja, Du bist so ein Idiot! Ich hab gar nicht mehr, ein paar Mal schon Bock anfangen. Ja, schon. Ich check nicht, wie ich da rauskomme, ich check nicht, wie ich da rauskomme, ich check nicht, wie ich da rauskomme. Ey, weißt du, was du... Von wo hat er dich umgebracht? Von wo hat er dich umgebracht? Fenster. Welchem? Weiß nicht. Mister, schau nicht an die Wand, schau ans Fenster! Du bist... Schau genau. Schau genau. Warte, schau, er fliegt. Nein! Warte, da ist einer. Warte, wo bist du gestorben? Sie ist an der Fenster am Hängen. Ah, okay. Warte schnell, wo ist der Pascal? Bin ruhig. Dort, ja. Jetzt bin ich nicht auf du bist gerade tot. Ja, Dort bist du, dort ist er voll gestorben, aber okay. Oh, dort ist einer, dort ist einer, dort ist einer. Ziele weiter rauf, Pascal. Kommt er von da, meinst Ja. Am Fenster. Ja, Pascal, es ist Frost. Wer ist die Twitch? Ja, hab ich gesagt. Ey, sollte der Ding aus dem Fenster springen? Sollte der X bis zum Fenster springen? Du? Du Wichser, ey. Wie ist das jetzt? Nein, der XP, der X sollte aus dem Fenster springen, unten dran. Nicht schlecht, Mann! Hat das jemand gesehen? Los, mach auf, mach auf, mach auf, mach auf! So geil das Thema. Das hat echt geil aus. XP läuft die ganze Zeit. Ey, Kriegi, komm zu mir. Gib mir ein Help. Gib mir Help. Ist ja fast voll. Help! Gut, ist gut, ist gut, 109. Na gut, ihm nicht. Wir sind für uns allein. Sehr gut, geh rechts raus. Pre-aim, Warte. Steh mal auf. er ist links. Und mach's zum Camp. Ah, genau. Unter dir rauf. Ja. Komm mit dem Krieg helfen. Steig noch auf Rush. Nein. Ah, dort oben ist er gestanden. Also, der Hatch oben dran. Ja, Ja. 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 Jetzt kommt der Pumpgun-Profi. Sie ist Geh nicht raus, geh nicht raus, geh nicht raus, geh nicht raus! Ah, bis der muss ich alles 30 Mal sagen. Er ist runtergekommen, er ist runtergekommen, er ist runtergekommen. Sie laufen! Sie laufen, du Mongo! laufen! Boah, meine Güte, Mann, wie ein Hund! Ich seh Drohne, oh mein Gott, oh mein Gott! Nimm. Ja, ruhig noch einmal. Er ist runter, Pascal, er ist runter. Dort ist er, dort ist er. Dann Go, ist go, einer. go, go, go. Links, glaubst du. Sorry, ich wollte immer schlitzen, Mann, ich bin ich selber die schuld. Bist du nicht schlecht, oder? Das ist Pascal, Mann, wir haben schon... So. Nein, schon nicht. Was machen wir jetzt? Warum machen wir Dings Terrorist Hunt? Haben wir noch nie gemacht, das fünfte. Das fünfte, also. Nein. Aber machen realistisch. Kann man dort so viele Teamkills machen, wie man will? Nein. Theoretisch gesehen ja, aber dann ist auch vielleicht. Nein, darfst nicht. Ja, ist ganz gleich wie Ranken so. Ja, ist ranked, genau. Ja, schon. Ich schwör. Das ist echt scheiße. Also wenn jetzt Team ich weiß nicht. Weil wenn du Wie- machst, musst du verwirrt um die Warte. Oh nein, wir müssen Hostage beschützen. Wir haben kein. Du musst alle fünf. Das Wir haben ist einfach, Alter. Ich sag's muss. Also, Hast du bitte. jemals die Videos angeschaut von mir? Ja, es ist einfach. Okay. Ich will kaufen. Ja, Warte schnell, Kapkan, kann ich den Doc haben, bitte? Oder ich nehme den Kapkan, Nimm den Doc und Schild, Pascal. Der Puls Ja. ist 2 OP, Alter. Ich zeige euch jetzt, wie man das macht. Schau jetzt den Puls, jetzt kommt er. Ohne würde ich Emery. Warte, ich das da. Nix Emery. Ha, der Nils ist cool. Nicht so ein Arschloch wie ihr. Wieso? Bei wem ist es im Laden? Beim XP. Krieg seine Banane besser. Whirlpool. Also jetzt, es ist so einfach, Alter. Ich hab einfach keine Ahnung. Frage ist, ob es von da oben kommen oder nicht, weißt du? Ich habe den Puls, ich Dann zeige euch bitte die alles. rechte Wand nicht verstärken. Ja. Die Idioten, die fallen nicht, oder? Ich drehe mich im Kreis, ich drehe mich im Kreis, ich drehe mich im Kreis. Die sind Idioten. Tun bitte Geiseln bitte, tun Geiseln bitte Schild her. Weil sie schießen damit drauf. Ja. Iska, Mann, ich kann Pumpen. Was bist du, Mann? Wieso? Ich meine, was machst du? Also mein Plan ist eigentlich gewesen, dass ich da aufmache. Kannst du bitte schauen, dass er weg nicht passt? Das ist nicht mehr. Wer ist der Herr Jäger? Adrian. Wow, weißt du, was ich sehe? Das ist ja ein Typ Nummer. Oh, da kommen ja schon die ersten da, das ist verarschen. Holy shit! Wer ist verletzt? Kapkan, was? Wo bist du? Wo bist Ja. du? Mir kann er nicht geben. Vier gibt's einen. Wer gestorben ist, ist gestorben. Ah nein, die haben die Headstop aufgemacht. Oh, schau, wer ist schon am Boden liegen dort? Komm helfen. Scheiß Nu, Alter. Nicht eins Leben. Gut. Kann man sich da irgendwo aufstocken oder so? Ich habe keinen Kill gemacht bis jetzt. Keep the hostage safe. Hostiles approaching. So ist es viel einfacher, wenn es Fünfte sind, hä? Hä? Verbindung zum Host getrennt. Ah Mann, Server ist okay. Ich auch. Ja. Super gewesen. Ah, aber das ist Aber jetzt Jungs. Uplay, Herr Roman. Super gemacht, Uplay. Uplay wird nicht mehr We love you. Der hat uns einfach einen guten Abend gewünscht. Das heisst, dass wir jetzt gut schlafen gehen. Ja, Connect. Es ist gar nicht so schlecht, man. Ich muss nämlich morgen früh aufstehen. Ich sollte eigentlich auch aufstehen und ich bin geschrieben. Ich mach das mal noch morgen um 5 Uhr. Hure. Ja. So, da kommt jetzt schon noch nicht mit. Das ist jetzt schon. Nein, Das wirklich. ganze Game ist packen wir Sperren den Mann. Jetzt, Alter, 4 grad immer.